Hallo und ein ganz herzliches Willkommen hier zum allerletzten Mal, dass wir Mario Kart 8 auf der Wii U zocken. Denn bald kommt ja die Switch-Version raus, nämlich Mario Kart 8 Deluxe. Allerdings ist mein altes Let's Play, ja, ich sag mal, nicht mehr vollständig aus diversen Gründen. Und ich möchte halt noch einmal die Mario Kart 8 Wii U Version haben, und zwar nur die Cups. Nicht online oder so, und ja, so als fertiges Let's Play auf dem Kanal ist es doch auf jeden Fall eine feine Sache, oder? Also, los geht's! Grand Prix. Wir machen ganz klassisch den 150 CCM, und ja, es sollte eigentlich gut sein. Ich will ja nur die Cups haben. Los geht's! Hm, auch hier wähle ich Toadette. Yeah. Jeder, der mich in Online-Matches immer gesehen hat, der weiß, dass ich Toadette immer wieder bevorzugt habe. Und dann machen wir jetzt hier im ersten Part auf jeden Fall den Pilzkarp. Los geht's! Pilzkarp. Mario Kart. Stadium. Oh, yeah. Der Hammer. Wunderschön. Ey, was hab ich mich damals gefreut, Mario Kart 8 zu zocken. Ohne Witz, das Game sieht noch immer so hübsch aus. Eines der hübschesten Spieler auf der Wii U. Also, man merkt natürlich, dass es, äh, keine 1080p sind, aber es ist echt der Hammer. Ohne Witz. Dö, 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 ist tatsächlich auch eines der Mario Karts, wo ich am längsten mit zu tun hatte. Also, ganz ehrlich, die alten Dinger sind so ein bisschen an mir vorbeigegangen, wie der N64 oder halt, äh, der Gamecube, was so Mario Kart anging. Ich weiß nicht, ich hab damals eher da Pokémon gesuchtet, also sowohl Pokémon Stadium als auch Pokémon Colosseum und Pokémon XD, wozu ich ja auch schon Let's Plays gemacht hab. Und, äh, ja, da ging mir so ein bisschen Mario Kart, ging mir da irgendwie durch die, irgendwie durch den Radar. Und dann ab der Wii-Zeit hab ich Mario Kart Wii gezockt hier, auch Online-Matches für YouTube. Hab dann so entdeckt, oh, okay, es macht mega Laune. Und dann hab ich einfach weitergemacht und Mario Kart 8 ließ dann nicht lange auf sich warten. Und jetzt freu ich mich schon tierisch auf die Nintendo Switch-Version, denn die ist natürlich in, in so vielen Maßen einfach perfekt. Ich mein, man kann das Game mitnehmen, man hat 1080p, 60 Frames, man hat den Portable-Mode, also das zum Mitnehmen halt. Und man hat halt alle DLCs, die hab ich zwar hier auch, aber, naja, man hat auch endlich sehr, sehr gute Online-Server, weil man zahlt ja auch immerhin bald dafür. Oh, shit, nix. Hehehe, da wollte einmal hier der blaue Stachli und einmal der, der, der rote Panzer mich einmal fisten. Nix da, Digga. Nix da, so viel Erfahrung hab ich hier aber. Guck ihr euch das mal an, auch, auch hab ich die neuen Mechaniken von Mario Kart 8 einfach lieben und schätzen gelernt. Äh, gut, die Münzen nicht so sehr. Hehehe, allerdings die Drifterei und Co. meine Güte. Wer hätte das von mir jemals gedacht, dass ich so gut darin werde? Hehehe, na gut, wir sehen uns gleich wieder. Und ja, ähm, ich fand die Streckenauswahl auch sehr, sehr cool. Muss ich ganz ehrlich sagen, hat mir unglaublich gut zugesagt. Nur halt, dass halt, ja, also manchmal so der Online-Modus so mit Cheatern behaftet war und so. Also ich hoffe wirklich sehr, gerade weil man für den Nintendo Online-Dienst jetzt zahlt, ab Dezember für die Nintendo Switch oder halt ab der zweiten Jahreshälfte, ähm, dass man halt, ja, so einen Scheiß einfach nicht mehr hat. Ja, dass man gute Server hat, sehr, sehr gute Server hat. Darauf hoffe ich und baue ich einfach mal, weil das muss passieren. Weil es, es macht, also echt, ich hab immer wieder gerne mal so eine Runde Mario Kart 8, ach doch, jo, komm, können wir einfach mal einwerfen, ne. Auch so besonders in den Livestreams kann man auf jeden Fall bringen. Oh mein Gott, nein, Toadette. Komm schon, alter Fille. Und ja, und da hoffe ich einfach mal drauf, aber ich denke auch mal, die Nintendo wird das machen. Ähm, jetzt kommt in nächster Zeit das Splatoon 2 Testfire Event, da werdet ihr auch dann Videos von mir sehen. Und da freue ich mich auch schon tierisch drauf. Ich habe Splatoon 2 mir mal vorgestellt. Ich habe Splatoon 1 nie gezockt auf der Wii U, einfach weil da das Interesse nicht so da war. Aber irgendwie, bei der Nintendo Switch scheint das alles so ein bisschen anders zu sein. Weil diese Konsole, die hat mir es wirklich angetan. Alleine schon, wenn ich jetzt hier gerade den, naja, den Wii U Pro Controller in der Hand habe. Oder halt den, den Nintendo Switch Pro Controller. Ohne Witz, also der Nintendo Switch Pro Controller, der fühlt sich auf jeden Fall tausendfach hochwertiger an. Und doch, das macht einiges aus. Also, es macht sehr, sehr viel aus. So vom Spielgefühl her, so vom Feeling her, also doch, auf jeden Fall. Kann ich da einfach nur mal jedem ans Herz legen, wenn, ich weiß, der ist scheiße teuer. Aber, Leute, wenn ihr einen Nintendo Switch habt, holt euch den Pro Controller. Weil das ist echt die bevorzugte Steuerungsmethode. Waaah, verdammte Axt, Alter, nein. Du Blödmann, Alter, nein, verdammt. Das war Schande. Ja, aber so an sich Ich hab Mit Mario Kart 8 Ich glaub Wie noch gar keinem anderen Mario Kart Teil zuvor So unglaublich viele Rennen gefahren Und Na gut, das Ganze hat natürlich ein bisschen Damit zu tun, dass ich natürlich auch Videos Produziere oder auch Livestream Damit, ne Aber an sich Es hat Es fühlt sich unglaublich schön an Also ganz ehrlich, der Online-Modus an sich Außer die Cheater halt Aber ansonsten fühlt sich der Online-Modus Unglaublich hochwertig an Äh Ich hatte es zu meiner Vodafone-Leitungszeit So, dass ich mich nie connecten konnte Mit der Telekom-Leitung Ging das alles reibungslos Einfach Plug and Play Anstöpseln Rein mit der Leitung Und ab dafür in den Online-Modus Und Ja, auch beim Scream, ne Auch überhaupt keine Probleme gehabt Und das ist halt echt, echt cool Und ich hoffe einfach Dass, äh, so ein paar kleine Kinderkrankheiten Jetzt mit der Mit der Switch-Version Behoben werden Oh, Bullshit, Alter Ne, alleine schon Dadurch, dass man den Pro-Controller hat Von der Switch Da hat sich schon vieles behoben mit Finde ich Und Ey, ich freue mich einfach Derbe drauf Mit meiner Community Mario Kart 8 Deluxe zu zocken Ja, wenn ihr auch mitzocken wollt Einfach Äh, mir auf Twitch.tv Slash Let's Play E-Gamer Followen Und dann läuft die Show so Auf jeden Fall Äh, wir machen auch dann 12 und 24 Stunden Streams So ab April, Mai Und läuft auf Jeden Fall Sag ich euch Weil, ey Ich hab so viel Bock Und Fun Mario Kart 8 zu suchten Oder auch Splatoon 2 Und so Ey, ich hab so Bock Einfach Ohne Witz Das ist schon unnormal Ja, und des Weiteren Wird es da so eine Mischung geben Ich werde nicht nur Live Let's Plays machen Wenn ich dann auch mal Keinen Bock hab Stream ich einfach nur so Und ja Ich kann einfach nur sagen Ich freue mich Unglaublich auf Mario Kart 8 Deluxe Deswegen Zocken wir ja jetzt Nochmal die Wii U Version Damit ich schon mal so Die Caps hab Weil mir ja YouTube Einige Videos Wirklich komplett zerschossen hat Die haben Die Audio Spur rausgemacht Oder halt Das Bild einfach Äh Naja Gesperrt Und da musste ich Das Video löschen Und so Und jetzt nehme ich Nochmal die Wii U Version Auf Bis dann Mario Kart 8 Deluxe Rausgekommen ist Im Story Mode Ja Und ich meine Was soll ich euch noch sagen Ich meine In Mario Kart 8 Deluxe Da ist da Der fette Battle Mode Drin Ich hoffe Ey Ich hoffe es Dass der online geht Ich hoffe es einfach Ne Hier in Mario Kart 8 Geht der zwar auch online Aber hier sind halt Die Rennstrecken Und da haben wir halt Wieder einen richtigen Battle Modus Ey Ey das wird so awesome Sag ich euch Das Ding ist Ich hab halt Oh shit Alleine jetzt schon wieder So dieses Feeling Ich vermisse den Switch Pro Controller Weil Oh mein Gott Ich Es ist irgendwie So ein himmelweiter Unterschied Ich merke das richtig Auch wenn ich hier meine Controller Cont Auf den Also diese Diese kleinen Plastik Mappen Auf den Controller Hab Ich merke es doch Dass die Hochwertigkeit Bei der Switch Unglaublich Mehr gegeben ist Ähm Ja Ich merke gerade Dass ich in 720p fahr Und Ja Nun was soll ich euch sagen Es ist Es ist Einfach noch vonnöten Es ist einfach noch vonnöten Dass ich Auf die Switch Version Hinarbeite Damit Damit wir Einen gelungenen Mario Kart 8 Deluxe Start Haben Wenn ich dort die Cups Anfange Wenn ich dort dann Den Online Modus Wieder anfange Und dann alles Auf Twitch.tv Slash Let's Play E-Gamer Verfügbar Serviert Es ist unglaublich schwer Das meinen die Leute Immer gar nicht Zu kommentieren Wenn man Mario Kart Oder Call of Duty Oder so zockt Und gleichzeitig Noch gut zu fahren Meine Fresse Es ist Unglaublich anstrengend Wenn man halt Sich nicht Aufs Gameplay Konzentriert Sondern Irgendein Schwach Brabbelding Da brabbelt Auf der anderen Seite Was soll ich hier sonst Gerade reden Da es ja kein Commentary ist Alter Finde Hallo Miss Carter 1996 Ich nenne dich einfach Nur Miss Carter Ja Hier seht ihr auch schon Wir sind in dem Live Let's Play Und von daher Da ist die Community Bindung natürlich Unglaublich gegeben In dem Twitch Chat Im Discord Also von daher Einfach mal reinschauen Dass wir dann hier Mario Kart 8 Deluxe Auf der Switch zocken können Ich glaube Ich möchte da ganz gerne So um die 100 Folgen Im Online Modus Springen Es wäre natürlich Unglaublich cool Wenn wir Die Fuck Damn it Nach den 100 Folgen Weitermachen können Es kommt aber ganz darauf an Natürlich wie viele Projekte Ich mal wieder anfangen Und Co Und bla Yeah Furchtbar Furchtbar Da wollte man einmal Vor euch brillieren Und dann werde ich Noch eben nicht mal Platz 1 Naja gut Im Endresultat schon Ich hasse mein Leben Und das war es dann auch schon Hier mit dem ersten Part Mit Mario Kart 8 Ich wollte gerade sagen Deluxe alter Oh mein Gott Ich will dieses Spiel haben Nein Wir sind hier gerade Mit dem ersten Part Von Mario Kart 8 Auf der Wii U Version Fertig Nämlich beim guten Pilzkampf Haben wir den ersten Platz Mit unserer geliebten Toadette geholt Und wie das Ganze hier so weitergeben wird Das sehen wir in einem neuen Part Bis dann Und ciao Euer Let's Play E-Gamer Hallo meine lieben Freunde Und ein ganz herzliches Willkommen hier Zu einem neuen Live Let's Play von mir Und zwar Mario Kart 8 In der Wii U Version Und heute mit dem zweiten Part Hier fett am Start Und zwar mit dem Blumencup Oh yeah Fangen wir doch einfach mal an Mit der Marios Piste Los geht's Oh yeah Blumencup Marios Piste Die Musik ist ein Traum Wunderbar Toadette macht sich bereit Mit ihrem heißen Chopper Los geht's Komm schon Go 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 Toadette Irgendwie hat hier nicht so den Speed Den ich mir wünsche Ich brauche mehr Münzen Nein Ich hab fast selbst reingerannt Du Dumpfbacke Junge Nein Das hirst du sein lassen Junge Na warte Komm her Mario Nix Nein Verdammte Axt Alter Ich will meinen Wii Switch Pro Controller haben Furchtbar Alles schlimm Nein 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 Ich will noch nicht Hau doch ab Ey Ich schwöre Ich raste gleich so dermaßen hier aus Ohne Witz Komm schon Zweiter Platz geht gar nicht hier Wir haben nur den ersten im Sinn Go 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 Yes Mann Komm schon Zieh durch Toadette Ja man Hopp Meine Güte ey Wie sehr hab ich dieses Spiel online geliebt Außer Außer so ein paar blöde Cheater Herrlich Ich freu mich so auf die Deluxe Version auf der Switch Ich will sie haben Nein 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 Harschhaft gerettet So weiter geht's Hyper Los Zieh durch Ja Leck mich doch fett Ey Unglaublich Ich muss im Übrigen aufpassen Was ich so hier von mir lasse Es gibt mehrere Leute in meinem Twitch Chat, die mir sowas nachhalten werden, wenn ich sage Leck mich Da muss ich neuerdings immer aufpassen, was ich so von mir gebe Teilweise gibt es auch kleinere Clips, die erstellt werden, wenn ich so einen Müll laber Von daher Ja Ist so toll, so eine tolle Community zu haben Ja Nein Ich hasse mein Leben Ich schwör Ich hasse es so sehr Ey Yoshi Hau ab, Digga Ohne Witz Ich hasse dich Du kleiner, fetter Dino Ich bin zweiter Ich Da Fuck Wir sehen uns gleich beim nächsten Rennen wieder Unter anderem wird ja jetzt auch dann so ab dem 24. März Das Splatoon Testfire Event von mir Von Freitag bis Sonntag gestreamt zu allen Zeiten, wenn ich es schaffe Und Ja Das Ding ist halt Dass ich Naja Das Ding ist halt Dass ich das halt eher auf YouTube stream Das Ganze hat aber die Bewandtnis, da ich gerne meinen Twitch-Kanal behalten möchte Und ich nicht weiß, wie Nintendo zu ihrer Demo steht Generell alles, was so Beta ist und so Das möchte ich eigentlich eher nicht auf Twitch streamen Weil ich mir da nie so über die Agreement sicher bin Ich weiß zum Beispiel, dass Square Enix zu Final Fantasy 14 Online damals gesagt hat Okay, so ab Beta 1 und 2, die möchten wir eigentlich nicht, dass ihr die Closed Beta streamt Allerdings geht die Beta 3 in Videoform und die Beta 4 vollkommen in Ordnung Also von daher an die Agreements halte ich mich auf jeden Fall Und deswegen möchte ich da dann eher den YouTube-Kanal schenden Denn wenn der down geht, interessiert es mich ehrlich gesagt überhaupt nicht Und von daher, ja, ich könnte die Beta natürlich auch offline aufnehmen Aber ich meine, welchen Sinn hat das? Wenn meine Community hier irgendwie eine Switch am Start hat, dann könnte ja auch mit mir Splatoon 2 zocken Und ja, es sind zwar komische Zeiten mal wieder, aber was soll ich denn machen? Da kann ich nun mal gar nichts machen Und von daher, ich gucke mir natürlich erstmal auch an Ob Splatoon 2, die Beta auf Twitch verfügbar ist Das heißt, ich meine, wenn... Oh Gott, ich hasse mein Leben Wenn das natürlich so irgendwie gefühlt 50% aller Twitcher machen Dann, äh, naja gut Dann ist da auch keine Gefahr, dass Nintendo irgendwie mit einem Kanal-Strike rüberkommt Und da dürfte das dann auch klar gehen Äh, da ich das aber nicht weiß, bin ich mir da sehr unsicher Von daher, folgt mir einfach auf Twitch und auf Twitter Dann wisst ihr, wo ich hier fett am Start bin Aber in der Regel kommen alle Videos und alle Streams Neuerdings nur noch auf Twitch und auf Vidme Weil ich YouTube hasse So Äh, äh, oder? Ich hasse mein Leben Komm schon Ich muss erster Platz bleiben Da, da, ihr blöden Todets Moment Also, Tod Ah, ich bin Todet Äh, warum bin ich eigentlich Todet? Äh, ich seh doch jetzt schon Dass es wieder Memes in meinem Chat geben wird Oh, E-Gaber So, so Ich bekomme hier gerade zu viele Informationen einfach Wo ich nicht weiß, wieso ich die, wie ich die zuordnen sollte Und auf jeden Fall Ich sag ja, ich mach die richtigen Personen zu Moderatoren Es läuft auf jeden Fall gerade in meinem Twitch-TV-Chat Wenn ihr mit dabei sein wollt in den Live-Let's Plays Einfach twitch.tv-slash-letsplay-e-gamer-followen Hier ist Kater 1996 Einer meiner neuesten Moderatoren Fahrt zur Hölle Das war sehr gut Nein, jetzt bin ich wieder durchgedreht Ich hasse mein Leben Mann Komm schon Zieh doch durch, Todet Nicht den durchziehen Ah, ich muss hier so aufpassen Was ich neuerdings sag, ey Wenn ich sag, reinschieben Dann wird mir das auch wieder anders ausgelegt Furchtbar Und sowas bei einem Nintendo-Game, ey Ja, Mann Ja, Mann Jetzt zieh doch durch Ja, furchtbar Du blöder Baby-Yoshi Das ist so ungerecht Hey, ich bin die Nummer 1 Ja, wenn der Buhu mich nicht gefistet hätte Mein Gott Jetzt nimm ihn doch durch Blöd, Mann Nein Nein, du fucker Ich hasse Nein Nein Das ist so sein lassen Alter Ohne Witz jetzt Ist so ungerecht So unfair einfach alles Na los Ja, Mann Von hinten gepownt Hehehe Ich werde Sieger sein Komm schon, Todet Jetzt zieh doch mal durch Ja, Mann Die Leute meinen im Übrigen immer alle Ich würde kiffen Wenn ich sag Ich will durchziehen, durchziehen Aber das ist doch gar nicht so gemeint Warum legt mir meine Community-Wörter in den Mund Furchtbar So Ja, Mann Platz 1 Ja Nein Ich habe wieder versagt Ich schwöre Ja, du dummes Juck-Schreiten Hehehe Es fällt so unglaublich schwer zu kommentieren Wenn ich hier so ein Schüssel Am Schüssel hab, ey Furchtbar Alles furchtbar Mann Du hast eine perverse Frau im Chat Also Dein Leben kann nicht schlimmer sein So kann man mich auf jeden Fall Aus dem Konzept bringen Das ist im Normalfall ein Grund Wieso ich nicht so oft Auf den Chat eingehe Wenn ich in der Live-Lensplay-Aufnahme bin Aber die Parts hier kommen so einfach online Weil Mario Kart 8 Deluxe Kommt ja sowieso bald raus Von daher Das hier haben wir einfach nur so aus Komplettierungsgründen Auch nochmal mit aufgenommen So Zweites Rennen hier Fett am Start Haben wir auch gemeistert Weiter geht's Mit unseren geliebten TORETT Oh yeah Blumencup Shy Guys Wasserfälle Hmm Da fließt das Wasser So rein und klar E-Gamer Vorsicht Letztes Rennen hier Zwo Eins Risiko Ich hasse mein Leben Wieso habe ich den Start wieder versaut Ich werde die Nummer 1 Das ist doch nur die CPU Mann Komm schon Na los Yeah Nein du Blöder Ohne Witz gerade Nicht lustig Das ist nicht lustig Ohne Witz Hau ab Lemmy Larry Lemmy Hau ab Digga Ohne Witz Ja man Ja Sehr schön Da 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 Oh sehr gut Schild und Schwert hier aktiviert Und zurück Und go Ich freue mich auch schon so oft Mario Kart 8 Deluxe Weil wir dann wieder 2 Items haben Es ist alles so awesome Einfach neuerdings Dieses Jahr Wird mein Jahr Wenn endlich meine Glashaserverbindung geschaltet wird Dann gibt es wieder hier fette 12 und 24 Stunden Streams Sofern es mein Körper aushält Alles läuft dann hier Ey ich bin so unglaublich glücklich Wenn meine Community das aushält Können wir sogar in 1080p schalten Und wenn sie es nicht aushält Und wenn sie es nicht aushält Dann halt wieder 720p Ist mir doch egal Die Aufnahmen werden von OBS Studio sowieso immer in 1080p Und 60 Frames gecaptured Alter Fuck die Hölle zu Alter Ohne Witz Ich schwör dir eins Ich werd dich gleich peitschen Ey Das gibt's doch gar nicht Kann doch nicht dein Ernst sein Im Übrigen Hallo Nintendo Ich hab euch auch sehr lieb Auch eure Charaktere Das hört sich so falsch an Bei nem Kinderspiel E-Gamer Das ist nicht gut Was du hier gerade tust Das ist gar nicht gut Ohne Witz Ja Mann Ich bin auch gar nicht im Final-Part Fuck Ich wollt grad schon wieder anfangen zu dancen Ich hasse mein Leben Komm schon Digga Ich schwör Wie viel willst du mir noch in den Arsch rammen Ey Jetzt hör doch mal auf Ich will gar nichts in den Arsch gerammt bekommen Haben Bla Ich kann schon wieder nicht reden Nein Mann Ich will einfach nicht mehr So Oh nein Ich hab die Hupe Ich hab die Hupe weggefuckt Ja Mann E-Gamer Ihr Fett Am Start Yes D-d-d-d-d-d-d Sehr gut Ergebnisse Wollen wir uns anzeigen lassen Yeah Oh yeah Sehr gut gemacht To that Gut meine lieben Freunde Gut meine lieben Freunde Wir sehen uns bei einem neuen Mario Kart 8 Part wieder Bis dann und ciao Euer Let's Play E-Gamer Hallo Hallo Herzliches Willkommen hier zu einem neuen Part von Let's Play Mario Kart 8 Wii U Version Und zwar im Story Und zwar im Story Also im Cup Modus Heute mit dem Stern Cup hier fett am Start Also geht's direkt los Sonnenflughafen Stern Cup Oh ja Ist auch so eine schöne Strecke Ohne Witz So hier mit unserer heißen Kiste der Juden to that Ich wollte eigentlich Motorrad sagen Aber okay Wir teilen euch auf euch sehr lieb So auf geht's Digga Was ist da los Yoshi Du blöder Dino Alter Ich schwör dir eins Das kann doch nicht dein Ernst sein Digga Ohne Witz Ohne Witz jetzt Was ist da los Na los Na los Na los Jump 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 Ey Digga Von hinten gepownt Komm schon Yes Sehr gut Ich hab aber auch manchmal so Dinger drauf zu sagen Von hinten gepownt Ich will überhaupt nichts von hinten pown Alter Das ist ein Kinderspiel Warum Sag ich sowas Lasst mich alle Gut dass es auf Twitch keine Kommentare gibt Zwar auf VTB Aber nicht auf Twitch Ich hasse mein Leben So ätzend man Wieso kannst du nicht Du blöder Ey alter Weg mit dir Junge Hör doch mal auf mit dem Quark Digga Ohne Witz jetzt Ich schwör ich Fiss dir nicht hart Wario Hau ab mit deiner fetten Wampe Digga Ohne Witz jetzt Ohne Witz Ey du hast meine Banane weggeschlagen Du kleiner Troll Ohne Witz Ich schwör Ich krieg die Tür nicht mehr zu Digga Jetzt zieh doch mal durch Junge Oh mein Gott Ist doch nicht dein Ernst Ja man Yes Sauber E-Gamer Style Hier fett am Start Ja Digga Ja To that Jetzt wackel doch nicht so rum Mit deinem Hintern Scheiße Digga Ohne Witz Ich werd überhaupt nicht nervös Ne Nein Ich doch nicht Ich bin wie fließend Wasser Hau ab mit deinem dreckigen Panzer Ich bin hier die Nummer 1 Kommt schon to that Los geht's 2 1 Risiko Yeah Hau ab Du Blöder Das war so klar Ne Das ist so typisch Repräsentativ für mein Leben Digga Ohne Witz Fahrt zur Hölle Wir schaffen das Wir werden Sieger sein Sehr gut Sehr gut Yoshi und Und Mario Und jetzt zieh durch Zieh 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 Das lass ich einfach mal unkommentiert so stehen Die Delfin Lagune Auch einer der schönsten Strecken hier in Mario Kart 8 Ich bin ja mal sehr gespannt was die Deluxe Version Was die Deluxe Version uns so bieten wird In der Switch Version Denn Oh mein Gott Die wird natürlich Aprilis hier sofort am Start gehen Auch im Online Modus Äh Alle Videos findet ihr selbstverständlich nachfolgend Auf twitch.tv Slash Let's Play E-Gamer Unterstrich Stream Und auf Vidme Strich Let's Play E-Gamer Weil von YouTube habe ich mich ja getrennt Weil diese Ja egal Egal Wir wollen nicht mehr über YouTube meckern Es beginnt eine neue Ära mit der neuen Leitung Es beginnt endlich Dass ich mich vor 5 Äh Nach 5 Jahren YouTube Endlich von meiner Schmach trenne Und endlich einen Neustart wage Dieses Jahr wird mein Jahr mit der neuen Leitung Meine lieben Freunde Also Folgt mir bitte auf Twitch.tv Slash Let's Play E-Gamer Unterstrich Stream Wenn ihr das Video nachfolgend schaut Wenn ihr das Video nachfolgend schaut Denn hier gibt es jeden Tag Von Montags bis Bis Montag Mittwoch Donnerstags Geilen Schüssel Vielleicht auch mal so wie heute Freitag Zu neuen Schüssel Denn Es kommt immer ganz drauf an Wie müde ich an dem Tag bin Ob ich dann noch was extra mache Oder nicht Oder whatever Vielleicht Ich muss ja auch mal die Videos Alle hochladen Und bla Ist ja alles nicht so leicht Aber Es wird auf jeden Fall Sehr sehr viel leichter Wir müssen noch immer über die 1000 Videos Hier auf Twitch.tv Slash Let's Play E-Gamer Unterstrich Stream Übertragen Zu dem jetzigen Zeitpunkt Und dazu noch auf Vidme Und bald Platzt einfach mal mein Kopf Aber was soll ich denn machen Entspannung finde ich Nachts Das hört sich alles so Unglaublich falsch an Aber okay Es ist das für ein Satz Es fühlt sich alles Unglaublich falsch an Aber okay Läuft auf jeden Fall bei mir Auch das hätte ich jetzt Nicht sagen sollen Aber okay Hier ist mein Stream Ich sag hier was ich will So E-Gamer Dein Content ist aber Nicht so jugendfreundlich Du Hunde So Motherfuck You bitches Ohne Witz Es ist so ungerecht Alles Es ist so unfair Es ist alles nicht fair To dead Komm schon Nicht in die Schale Du Sau Ohne Witz Hier Ohne Witz E-Gamer Style Los Jetzt zieh durch Schneller Weiter Härter Yes Sehr schön To dead Hier fett am Start Oh ja Der Stärkab der Disco-Drom Einer meiner Lieblingsstrecken Von den Neuen Denn der Disco-Drom Ist einfach awesome Und ich freu mich So ihn auf der Switch-Version Wieder zu sehen Denn dieses Diese Strecke Ist so unglaublich cool 3, 2, 1 Mainz Ey yeah Leider schon die Musik Sie ist so treibend Und da ich ja sowieso Eigentlich sehr sehr gerne tanze Ja ich weiß Das mag man mir ja nie glauben Aber ja Zumindest damals Auf Schulfesten Bin ich immer sehr sehr gerne getanzt Und dann halt Privat nicht Weil Aus Gründen Und ja Trotzdem Ich liebe es Es ist so geil Und ich freu mich so Dass es diese Strecke gibt Diese Strecke ist so der Hammer Ohne Witz Ey scheiße Fahr doch zur Hölle Wario Mann alter Digga Ohne Witz Ich krieg dich Na warte Ich werde dir irgendwas Hartes in deinen Poppes schieben Warte mal ab Hier Zieh durch Komm schon Ja man Nein Er hat es abgeblockt Die Sau Na warte Ich krieg dich Komm her Lakitu Warte ab Ich krieg dich Komm her Komm her Sei nicht so feige Lakitu Ohne Witz Ach komm Die verdammte Bananenschale Unglaublich Das kann ja jetzt Nicht dein Ernst sein Oder Ohne Witz Yoshi Yoshi Du mit deiner langen Zunge Hau ab Digga Jetzt hat der Wario angepeilt Ohne Witz Das ist doch alles nicht mehr fair Uhuhuhu Durchgeflutscht Nein Mann Ich will dich Wieso ich Es kann doch nicht sein To dead Hier Komm schon Du musst ja doch Deine Position Erkämpfen Nicht so Du dumme Sau Ich schwöre Warte ab Wenn dunkel wird Ohne Witz Jetzt hör doch mal auf Baby Mario Du bist doch Äh Mario Du bist doch Wirklich ungerecht Ich bin to dead Ich bin so süß Na los Zieh doch durch Du dumm Stück Scheine Ohne Witz Jetzt Ich schwöre Es geht doch hier alles nicht mit rechten Dingen zu Das ist doch eine meiner Lieblingsstrecken Ich schwöre Ich hasse mein Leben Es kann doch nicht dein Ernst sein Digga Ohne Witz Yeah Mann Kann schon to dead Oh Platz 8 Ey Eine Schande Platz 6 halt Yeah Da Ist so ungerecht Aber ich bin einmal gesamt Platz 1 To dead Ist die beste Da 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 Various Abfahrt Da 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 Yeah Alle mal bitte hier bereit machen zur Abfahrt Los geht's Da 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 Letztes Rennen To dead Streng dich nochmal an 3 2 1 Risiko Yeah Woohoo Sehr gut to dead Komm schon Zieh durch Oh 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 Und Zack Nein Mann Ich hab doch nicht getan Oh Das ist doch so Unklar Dass mir so ein Fail passiert Aber hier können wir wenigstens schön schlittern Hier ist wenigstens Alles schön geschmeidig Und rutschig Und flutschig Komm schon Zieh durch To dead Ganz ruhig bleiben Sehr gut Oh mein Gott Nein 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 Sehr gut Ruhig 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 Yeah Ja Komm schon Zieh durch To dead Ha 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 Da durchgeflutscht Edge im Edge Roter Hihi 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 Ja Mann To dead Wir schaffen's Komm schon Zieh durch Zieh durch Zieh durch Yeah Yeah Mhm Aha Ich find das so gut In einem Nintendo Spiel Durchziehen Flutschen Reinschieben 1A E-Gamer So macht man Werbung Für ein Nintendo Produkt Läuft bei dir auf jeden Fall Digga Oh Ohne Witz So Sehr gut Und den Pumper Den Pümpel Und den Jumper Yeah Nein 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 Sehr gut Zieh durch Zieh durch Zieh durch Dritte Runde Wahnsinnsfahrt Hier am Start Yeah Sehr gut To dead Die Nummer 1 Nummer 1 Komm schon Zieh durch Zieh durch Ey Junge Ohne Witz Ohne Witz Aaron hier Fett am Start Digga Ah Jetzt kommen alle Mods Auf einmal Hier Komm spiel ich Mario Kart 8 Unglaublich Komm schon Zock die Nudel Die Nudel 3 2 1 Und Mainz Edge Patch Hehehe Hast du mich nicht von hinten gebohnt Und weiter geht's Hey Yep 3 2 1 Und Mainz To dead Die Nummer 1 Hier am heutigen Tag Vielen Dank für dein Host Weiter geht's Ergebnis anzeigen To dead Und dann haben wir auch den Sternkarp heute geschafft Meine lieben Freunde Ich freu mich hier To dead hat sich von hinten nach vorne durchgekämpft Und wir sind die Nummer 1 des Sternkarpfs Wie wir es auch schon beschlossen haben hier To dead Unsere Meisterschütze Die einfach mal Wario mit ihrem dicken Pömpel weggeflutscht hat Weiter geht's Von daher sage ich ein ganz herzliches Willkommen an die neuen Leute hier im Stream Und ich bedanke mich fürs Zuschauen für die Leute die die VOD später geschaut haben Bis dann und ciao euer Let's Play E-Gamer Hallo meine lieben Freunde und ein ganz herzliches Willkommen hier zu einem neuen Part von Let's Play Mario Kart 8 Wii U Version Wir zocken heute den Spezialkarp hier fett am Start Und wie das Ganze hier so weiter gehen wird Sehen wir jetzt Let's go Die Wolkenstraße Spezialkarp Erstes Rennen mit unserer geliebten To dead Drei Zwo Eins Risiko Oh shit Komm schon Zieh durch To dead Muss doch Klapp mir Und go Yeah Digga Oh ne Witz Ah Yoshi Du Bastard Ja man Ich hab Wario mit dem Arsch gepöllert Sehr gut Yoshi wenn du das tust Ne ich schwör Du bist auf meiner Liste So mein Freund Auf geht's Oh ne Witz Jetzt wo ich die ganzen Sachen auf Twitch und auf Vidme speichern kann Ich freu mich so wieder Nintendo Content zu bringen Es ist so schön Ah es ist so befriedigend einfach Ja man Und bald kommt Mario Kart 8 für die Switch Und da werden wir die ordentliche Sau rauslassen meine lieben Freunde In 24 und 12 Stunden Streams Ich freu mich da einfach mega drauf Wenn ich es überlebe Aber meine Güte Wie sehr ich mich darauf freue Endlich wieder für meine Community Qualitätscontent zu bringen Mann man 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 Wir haben drei Jahre gelitten unter scheiß Internet Und jetzt geht's bald los Ab Mai Ja man Nein du dummes Stück Ich schwör to dead Irgendwann wirst du von mir gepeitscht Oh ne Witz Jetzt zieh doch mal durch Oh Gott To dead To dead Schneller Komm schon Zieh durch Oh da war der Blitz Oh Nicht dass mich der Blitz beim Scheißen trifft Da Das war Das war komisch Ne So Ja dicker Oh ne Witz Komm schon Zieh durch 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 Zieh Ja man Nein man Dicker Oh ne Witz Oh mein Gott Komm Komm Ja man Flieg Fly on the sky Sehr schön Oh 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 Ah Ich hab wieder versaut Nein Scheiße Ich hab alles versaut Nein man Ich will nicht geröstet werden Ich bin auch keine Röstzwiebel Los To dead Abkürzung Und jump Yeah E-Gamer style Hier fett am Start Sehr gut Wir streamen hier gerade Im übrigen Mit einer Qualität Von einer 800HKBPS Rate Und ich will mir in den Kopf schießen Aber ist ja okay Ihr seht ja alles in 1080p und 60 Frames Mit 30.000 KBPS Also von daher Ich nehm ja alles für euch separat auf Aber wenn ihr mit dabei sein wollt Und später halt Mit einer super 720p Qualität Auf twitch.tv Slash Let's play E-Gamer dabei sein wollt Dann folgt mir doch einfach bitte Unter dem Twitch Channel Denn da würde ich mich sehr drüber freuen Meine lieben Lieben Freunde Leck mich doch am Arsch Bewohner Du Blödmann Blöder Blöder Kerl Unglaublich Wie kannst du's wagen Weißt du eigentlich wer ich bin Ich bin der König der Spiele Digga ohne Witz Nein Hau ab man So Nein Du dumme Sau Ich schwör ohne Witz Jetzt ne Ohne Witz Ich werd dich sowas von Rösten Digga Na warte Komm ruhig her Wario Das hast du nicht umsonst getan Mein Freund Na los Toadette Komm schon Du musst dir die Nummer 1 Platz Ding Blah Erkämpfen Ich hab schon wieder vergessen Was ich sagen wollte Egal Ich bin normaler emotionaler Spieler Da kann's aber schon mal passieren So Digga Oh der Witz 3 2 1 Risiko Ist meins So Digga Oh der Witz Oh ich hab's versaut Ich hab's total verrissen Ey Ich hasse mein Leben So Ich Ich glaube ich müsste mal jemand reinschneiden Wie oft ich in meinen Let's Plays sag Ich hasse mein Leben Mann ey Zieh doch durch Du dummes Stück Nein Jorschinski Du blöde Sau Ich bin grad richtig wütend Ohne Witz jetzt Er hat mir die scheiß Box geklaut Hier ist alles was ich nicht mag an Mario Kart 8 Generell an Mario Kart ist es immer dasselbe Immer bekomme ich die ganzen Alte In den Arsch gehämmert Alter Ohne Witz Ohne Witz Alter Hör doch mal auf ey Mann Alles dumm Alles dumm Was hab ich der Welt getan Ey Junge Ja Mann Nein ich habe doch Ja Das Leben kann so schön sein Das hat sich so widersprochen Ohne Witz Mann Ohne Witz Ich hab mich selbst gepippt Ich will einfach nie mehr Äh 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 Bowsers Festung Sehr sehr nice Äh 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 Drei Zwo Eins Mh Eins Nein Ah Ich hab versaut Digga Ohne Witz Jetzt Oh Gott Du Hund Wie ich das hier wieder hasse ne Ich komm sofort hier rein und werd sofort von allen NPCs beballert Es läuft auf jeden Fall hart bei mir Digga Ohne Witz Oh shit Oh shit man Bowser Du wirst mich nie besiegen Oh ich freu mich schon wenn wir hier endlich Super Mario Galaxy oder Super Mario Äh Super Mario Bros U und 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 3D World und alles zocken werden Das wird awesome Freunde Ohne Witz Ey komm Ich schwör es ist doch nicht normal Warum hab ich eigentlich den Chat immer auf meinem zweiten Bildschirm gelagert Wenn ich hier zocke Das ergibt gar keinen Sinn Eigentlich könnte ich ihn auch in der Mitte reinhauen Dann könnte ich nämlich besser lesen was hier geschrieben wird Ohne Witz Er ist so wieder typisch E-Gamer Style Weißt du so Aber läuft Nja Shizui du musst doch wo sagen Dass ich hier Skill hab oder Musst du mir doch wo zu sagen Wenn du jetzt sagst Ich geh immer du spitzst immer gegen NPCs Ne Fahrt zur Hölle Digga Ohne Witz Nja Alter Alter Skill Halt die Schnauze Sei doch nicht immer so furchtbar gemein und frech zu mir Mann Ach furchtbar Was hab ich dir getan Ich dachte du bist in meiner Army Alter Ohne Witz Warum klappt das alles nicht so wie ich möchte Nein Ja Mann Nein Nein Jetzt hab ich die Bananenschale verrafft Ey komm Das ist doch alles nicht mehr schön Freunde der Sonne Das ist doch nicht mehr schön Oh mein Gott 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 Alter Ohne Witz Jetzt hör auf mit deiner blöden AMK Army Shizui Wie mich alle meine Moderatoren einfach immer hassen Furchtbar Es ist alles so furchtbar Letztes Rennen meine lieben Freunde Auf geht's 3 2 1 Mainz Döööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööö Und zieh doch durch. Junge. Ohne Witz. Ja, Mann. Ja, Mann. E-Gamer-Style, Digga. Ohne Witz. Ah. Komm schon. Da musst du doch durchgehen. Ja, Mann. Die Regenbogen-Boulevard-Strecke hier. Die ist echt der Hammer. Ach, komm schon. Ohne Witz. Das ist doch nicht normal. Ich habe einen Fehler gemacht. Jetzt bin ich schon wieder hinten. Ich muss immer das Feld von hinten aufrollen. Was habe ich eigentlich dauernd beim Hinten? Mann. Was für ein Müll hier. Ohne Witz. Ich hasse mein Leben. Scheiße. So eine schöne Strecke. Und ich fahre so kacke. Boah, ey. Weißt du so? Ist doch alles scheiße. Mann. Ach, Mann. Nein. Oh. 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 Mach doch mal einer was. Könnt ihr nicht zaubern? Dann würde ich mehr Skill bekommen. Furchtbar. Ich möchte betonen, dass es NPCs sind. Und jetzt werde ich wahrscheinlich von Mario gefickt, Alter. Nein, Mann. Kann mal hier irgendeiner mir helfen? Geht das? Ja. Furchtbar. Alles furchtbar. Es ist alles so furchtbar. Ohne Witz, ey. Ich hasse mein Leben. Warum? Oh Gott. Ohne Witz. Nee. Nee. Komm schon. Zieh doch mal hier durch. Was ist denn das für ein Müll? Jetzt gib mir mal hier so eine Rakete. Ah. Von mir aus auch das. Nein. Aber nicht so. Es ist doch alles ätzend. Ich bin auf Platz 6. Ich hasse alles. Und damit hätten wir dann auch diesen wunderschönen Spezialkap hinter uns gelassen. Meine lieben Freunde. Ich freue mich. So ein toller Cup. Wir sehen uns auf jeden Fall beim nächsten Mal bei einem neuen Cup wieder. Bis dann und ciao. Euer Let's Play Gamer. Hallo meine lieben Freunde und ein ganz herzliches Willkommen hier zu einem neuen Part von Let's Play Mario Kart 8, die Wii U-Version. Wir zocken heute den iCup. Also los geht's. iCup, Yoshis Piste. 3, 2, 1 meins. Scheiße. Ich bin so ein Trottel. Alles doof. Oh, verdammte Axt Komm schon, E-Gamer Style Ja man, Rutsche Shell und Feuer Nice one Yoshi, da hast du nicht mit gerechnet Du kleiner, mieser Dino Na warte, ich krieg dich Ohne Witz, ich krieg dich hart Komm schon, Yoshi Da hab ich ihn gebohnt Da hab ich ihn geohnt So, und Bowser Verdammt, scheiße, ich hab beide Male versagt Nein, Mann Ohne Witz jetzt Nicht gut So, machen wir es halt so hier Mit unserem geliebten Toadette Geh weg, Mann Das war schlecht Das war richtig schlecht Jetzt zieh doch mal durch Komm schon, Toadette Ja, Mann Boomerang, Boomerang, Boomerang Oh mein Gott Oh, fuck you Das war scheiße Das war Müll Komm schon, E-Gamer Style Ja, Mann Ja, Mann Ja, Mann Komm schon Digga, ohne Witz Oh mein Gott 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 Du, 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 du Komm schon Los geht's Los geht's E-Gamer Style Komm schon Nein Was zur Hölle Du, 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 du Ja, Mann Machen wir es so Komm schon Ich brauch ne Hupe Nein Du, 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 Nudel Komm schon Da ist das Ziel Yes, Mann Yes, Mann Du, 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 du XMX Sidebike Stadium I Cup Let's go Du, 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 du Drei Zwo Eins Risiko Oh, verdammt Yeah, man Sehr nice Komm schon E-Gamer-Style, los Yes, man Verdammte Axt, was ist da los Digga, ohne Witz Ohne Witz, ja Komm schon Tourette Los, zum Sieg, zur Meisterschaft Los Ja, mach den doppelten Rückberger So, auf geht's Jetzt hab ich wieder versagt Unglaublich, furchtbar Alles so furchtbar hier Nee, Mann Och nee, da hat die Bananen-Channel Den einfach weggemacht, ey Was eine Frechheit Ach, komm schon, Yoshi Du wirst noch mein Untergang sein Ohne Witz So, 3, 2, 1 Und meins Yes, Mann Komm, komm, komm Zieh durch, zieh durch, zieh durch To that Oh mein Gott Fuck you Bitches Yes, Mann Ohne Witz Hau ab Hau ab, Digga Ach, komm schon Bullshit Bullshit Yes, Mann Sehr nice Komm schon E-Gamer, nein Das war knapp Sehr gut, dass ich die Banane jetzt hatte Yes, Mann Jetzt geht's los Let's do it Ach, der Scheiß da, Mann Mit dem blöden Blitz, Alter Ich hab aber auch wieder mal ein großes Glück hier, ey Ist doch nicht normal Nee Alles doof Los Yes Sauber Yes, Mann Ohne Witz Yeah, Digga Jolly Jumper Komm schon, To that Das packst du einmal hier rechts rum Und Zack, tack, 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 tack Aha Das my very shit Yeah Todette ist die strahlende Siegerin Oh yeah Eyecap Große Drachenmauer Für im Moment hab ich grad gedacht Meine Erde explodiert hier gleich Vor allen Dingen meine Erde Meine Welt explodiert hier gleich Weil ja gerade diese Trommelschläge Kamen vom Spiel Läuft auf jeden Fall Wenn man das so laut auf den Ohren hat Wie ich gerade Aber okay Für einen Moment habe ich mich erschrocken So typisch E-Gamer-Style So und tschüss Oh shit Wenn ich von meiner eigenen Shell getroffen werde Dann darf ich mich begraben gehen So Nee man Yoshi Nix Yoshi Danke dir mein Freund So Und whams Und whams Nice one Komm schon zieh durch Wir brauchen Münzen Wir brauchen Münzen Komm schon Ey irgendwie sind hier Münzen Rar gesät oder Sehe ich das anders Sehe ich das falsch Alles cool Digga Oh ne Witz Komm schon Zieh doch durch Da musst du durchziehen Oh mein Gott Digga Oh ne Witz Fuck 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 Sehr gut Nein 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 Sehr gut Komm schon Zieh doch durch Yes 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 Oh mein Gott Komm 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 Ich find das immer wieder so cool Im Nachgang der Strecken Da sieht man Wo wir alles über Also auf dem Kopf gefahren sind Und so Das ist schon richtig cool gemacht ey So Weiter geht's Ja Ja man Oh Jetzt geht's los Komm schon zieh doch durch Nein man nicht so Oh Fuck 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 Verkackt Verkackt Voll verkackt alter Ich krieg zwei Shells auf einmal Das ist so ungerecht Das Leben ist so ungerecht zu mir Ich hasse mein Leben So Ja man Sauber Fett hier am Start Digga Komm schon Nein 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 Wehe dir Oh Oh Nein Yes man Sehr gut Toadette Die ungeschlagene Nomero uno Eine wirklich der geilsten Strecken In diesem Spiel Ohne Witz Ja, man, New City hier, fett trocken am Start Das habe ich nicht gesagt Sehr gut, Digger Komm schon Torred, mach den Highspeed-Modos Super-Hyper-Super-Mode an Yes, man Nein, das wirst du schön sein, Lasse mit deiner Trompete Nix da, lass die, lass es weg Ich schwöre, hahaha, hast du versagt, Junge So, Whams Oh, Bullshit, Digger Ohne Witz Zieh doch durch Los jetzt Wario, Wario Geh weg da, geh weg da, Digger Ohne Witz Wehe dir Wenn du mich triffst, ne Junge, wenn du mich triffst Digger, ohne Witz jetzt Los, nimm doch ein paar Münzen auf, Toadette Das ist ja wieder mal hier schändlich Eine Schande Na los, komm schon Komm schon, hier Fett am Start, Wario Und weggehämmerd Slash the Hammer Back the Dammer Das hat überhaupt keinen Sinn ergeben Ist aber egal Hahaha, ich bin doch immer die Nummer 1 Komm schon, zieh durch Yeah, man Los, los, los Go, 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 go Let's go Nein, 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 nein Oh, fuck you, Mann Ohne Witz jetzt So ein Bild Ich kriege ich noch Wario, warte ab Ich zahl dir alles heim Ich schwör's dir Ohne Witz Nix Nix Boah, ich will so gern endlich wieder ein F-Zero haben auf der Switch Ohne Witz Da freue ich mich drauf Nein Komm schon, jetzt zieh doch mal durch, Toadette Ist im Übrigen sehr makaber, wenn ich die ganze Zeit sage Zieh durch, Toadette Zieh durch, zieh durch Die beiden alle die Mario-Charaktere kippen, wenn ich hier Let's playe Hahaha, ist ja furchtbar So, Digga Komm schon Nein, Mann Nein, Mann Oh, ist doch alles furchtbar Das kann ja nicht euer Ernst sein Schlimm Hahaha Ich hasse mein Leben Egal Nein, wir sind Platz 1 Do it, Junge Yeah Ohne Witz Toadette hier fett am Start Hat hier alles abgeräumt Was nur geht So muss das sein, wenn Mario-Kar-Dacht, wenn man ein bisschen Skill hat Oh, E-Gamer Mh, das war nicht so gut Ja, ein wunderschöner Pokal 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 Und vielen herzlichen Dank Leute fürs Zuschauen Wenn ihr auf das nächste Mal dabei seid, würde ich mich sehr freuen Hinterlasst mir doch eine Twitter-Message, wenn ihr das auf Twitch seht Oder einen Kommentar Beat me Und bla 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 Vielen Dank fürs Zuschauen Bis dann und ciao Euer Let's Play E-Gamer Hallo meine lieben Freunde Und ein ganz herzliches Willkommen hier zu einem neuen Cup Und zwar dem Crossing Cup, dem Blood Cup Hier auf Mario Kart 8 Wii U Version Wir fangen jetzt an Let's go Baby Park Oh ja Auch eine sehr sehr schöne Strecke Sehr sehr liebevoll detailliert Der Hammer einfach 3-2-1 Meins Oh Nein Komm schon Zieh doch durch Nein. Komm schon. Let's do it. Nein, du blödes... Fuck, fuck, ding, da, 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 fuck, alter. Ist doch nicht normal, Digga. Ohne Witz. Mann. Komm schon. Zieh durch. Ey, der hat ein Item in seinem Poppes gehabt. Nein. Ich will nicht mehr. Sehr schön. E-Gamer-Style. Ich schwör. Oh Gott, Digga. Ohne Witz. Wieso klappt das alles hier nicht? Junge, ist doch nicht normal. Ist doch nicht dein Scheißernst. Junge, jetzt zieh durch. Du musst durchziehen, E-Gamer. E-Gamer-Style. Oh, sehr schön, sehr schön. Ich hab alle weggefleckt. Digga. Ohne Witz, E-Gamer-Style hier fett am Start. Zieh doch durch. Ja, Mann. Yikes, Yikes, Yikes. Oh, Gottes Namen, Lemmy. Ah, jetzt hab ich... Oh, fuck you, Bitches. Jetzt krieg ich hier wieder auf den Poppes. Ich will nicht. Fuck you. Oh. Ohne Witz. Das soll nicht mehr schön, Freunde. Ich hab mir nur so viel Mühe gegeben. Crossing Cup. GBA Käseland. Oh yeah. Auf geht's. D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D sich gegenseitig zerstört, Digga. Ich hab doch so viel Glück, oder? Wahrscheinlich, Digga. Wahrscheinlich hast du Glück. Mario. Junge, geh weg hier. Noch komm schon, Digga, ohne Witz. Ist doch nicht fair. Ist doch alles nicht mehr schön. Ist doch alles nicht fair. Junge, was soll los? Du hast doch nichts gelernt. Oh Gott, Digga. Oh, ne Witz. Nicht dein Ernst, nicht dein Ernst, nicht dein Ernst. Scheiße. Fuck, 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 fuck. Ey, Junge, hör doch mal auf. Digga. Das muss doch irgendwie hier zu schaffen sein, Digga. Oh, ne Witz. Oh, nein, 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 nein. Junge. Igebo-Style hier fett am Start. Ah, warum ich? Wieso? Warum bekomme ich hier diese blöden Bananenschalen ab? Womit habe ich das verdient, Spiel? Ich war so gut zu dir. Nein, Mann. Nein. Wie, ich hasse mein Leben einfach. Ohne Witz. Das ist scheiß, Dreck, Digga, fuck, Alter. Ohne Witz. Mann. Nein. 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 Ohnein. Ohnein. Es ist so unfair. Es ist so ungerecht. CPU, was habe ich dir getan? Warum hast du denn nur mich? So, Digga. Ohne Witz. Und da durchsliden. Ja, Mann, Digga, ihr E-Gamer, ihr fett am Start. Tolle Strecke, super Wetter, alles super fetter. Da, fuck, Alter, hat sie nicht gereibt. Egal. Oh, yeah. Gut, dass ich hier die Cups jetzt mache, nochmal, bevor das neue Mario Kart 8 für die Switch kommt, denn so kann ich mich nochmal drauf vorbereiten. 3, 2, 1, Risiko. Zu einem Crossing Cup mit dem wilder, mit dem wilder Wipfelweg. Bla, ich, er mag kein Deutsch mehr. Dö, dö. 3, 2, 1, meins. Dö, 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 dö. Ah, die Musik ist so schön. Dö, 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 dö. Sehr gut. Nein, Mann, Digga, ohne Witz, Digga. Ah, komm schon. Da musst du durchziehen. Ja, Mann. Nice one. Komm, zieh durch. Da, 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 da. Da, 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 da. Das geht doch mal nicht hier. Ohne Witz jetzt. Yes, Mann. Yes. Yes, zieh durch. E-Gamer Style, ihr fett am Start. Sauber, sauber. Oh, ho, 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 ho. Bisschen Tryharden hier. So, Digga. Yeah, Mann. Oh, wie es hier abgeht. Eine Runde Fahrt, eine wilde Wahnsinnsfahrt. So, Digga. Komm, zieh durch. Bananenschale Action und Tschüsskes. Komm schon, habe ich wen getroffen? Nein, schade, Toadette. Deine Zeit kommt. Ach, du blöder Hund, Alter. Du blöder Hund. Ich hasse mein Leben. Ohne Witz. Zieh doch durch, Mann. Okay, drei, zwei, eins, meins. Das hat doch irgendwen getroffen. Nein, hat nicht. I-Gamer, du bist so schlecht, Mann. Ja. So, sehr schön. Junge. Ohne Witz jetzt. Nein. Nein. Was ist denn das hier? Wieso ist denn das hier so, wie es nun mal ist? Das ist doch furchtbar alles. Es ist so furchtbar. Junge. Können wir mal hier weitermachen, Digga. Ohne Witz. Zieh durch, zieh durch, zieh durch. Oh mein Gott, nein. Nicht so durchziehen. Oh, fuck it. Fast wäre ich hier verkackt. Nein. Ich will nicht sterben. Was für Eis rennen heute hier. Digga. Was soll ich hier noch erdulden müssen? Ja, Mann. Ja, Todette. Komm schon. Du hast den Hyper-Speed-Mode für dich geparkt. Yes. Den habe ich abgewährt. Und da ist er. Breakdown. Sehr schön. Platz Nummer 1 für unsere geliebte Todette. Was? Wie zweiter Platz. Das kann so nicht bleiben. Weitermachen. So. Animal Crossing Dorf von dem Crossing Cup. Oh yeah. Dö, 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 dö. Let's do it. Oh yeah. Letztes Rennen, meine lieben Freunde. Drei. Zwei. Eins. Meins. Verdammter Scheißstart. Es war so klar, Digga. Ohne Witz. Ja, Mann. Komm. Einer geht noch. Warum schlittern ich hier so auf Eis? Das ist schlecht. Jetzt habe ich, glaube ich, die falschen Räder an. Wie doof. Wie ungemein doof. Nein. Na? Nein. Nein, Mann. Ohne Witz. Ja, Mann. Ja, Mann. Ach, Scheiße. Oh. Yes. Wenigstens habe ich Lemmy erwischt. Und ich habe Luigi nicht erwischt. Ich hasse mein Leben. Das ist doch doof. Komm schon. Jetzt. Zieh durch. Ah. Was habe ich nur der Welt getan? Ohne Witz hier. Los. Durchziehen. Durchziehen. Komm schon. Ja, Mann. Einer. So. Bitteschön, Wario. Hast du dir verdient? Den zweiten hast du dir noch mehr verdient. Hallöchen, Luigi. Oh, Luigi Boy. Das war nicht gut. Aber so kriegt halt jeder das, was er verdient. Ich auch. Er zieht doch durch. Ja, Mann. Schön, Toadette. Weiter, weiter. Hi, Piper. Komm schon. Wenn der rote kommt, da haben wir schon mal einen Abwehrmechanismus für. Unsere geliebte Eddie Bananos. Komm schon. Oh. Du blöder Hund. Nix da, Luigi. Du bekommst gar nichts. Gar nichts bekommst du. Ich bekomme nur den Platz Nummer 1, weil er mir zusteht. Weil ich Skill habe. Alle so in den Kommentaren. Ich gebe mal du und Skill. Yeah. Typisch meine Community. So. Ab geht er hier. Und weiter, weiter. Hi, Piper, Hi, Piper, Hi, Piper. Yes, Mann. Ich gebe mal hier fett am Start. Sehr schön. Ja, und das war es auch hier mit der Blood Cup in der Mario Kart 8 Wii U Version. Und wie das Ganze hier so weitergehen wird, das sehen wir auf jeden Fall in einem neuen spannenden Part von Let's Play Mario Kart. Mario Kart 8 Wii U Version Cup Sessions. Oh yeah. Hallo und ein ganz herzliches Willkommen, ihr meine lieben Freunde, zu einem neuen Part Mario Kart 8 für die Wii U. Der Panzer Cup ist heute dran. Und was wir so erleben werden, das sehen wir jetzt. Einmal wie Kumu Weide, Marios Piste GBA, DS Jeep Jeep Strand und N64 Toads Autobahn. Also, ab geht er hier. Panzer Cup, Kumu Weide. Auf geht's, erstes Rennen. Unsere Toadette macht sich bereit hier vertrocken am Start. E-Gamer Style, los. Duh, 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 duh. Oh, ist das schön. So richtig schön morgens um 11 Uhr an einem Samstagmorgen hier fett am Start mit Mario Kart 8 auf Twitch.tv. slash let's play e-gamer unterstrich stream, Digga, ja, ohne Witz. Was ist da los hier, Mann? Was geht denn hier los am Stizzl-Start? Hab heute Morgen schon Thumbnails gemacht für den ganzen Shit-Dizzl-Bizzl und so. Bitch, Alex, hier vier, drei Stunden am Stream hier und, Digga, was ist da los bei mir hier? Fett trocken am Start. So, jetzt haben wir genug. Mein Gott, diese ganzen dummen YouTube-Sprüche, warum hab ich die alle im Kopf? Scheiße, Digga, ohne Witz, die Seuche kommt. Ja, Mann, ja, Mann, gefisstet, Junge. Scheiße, was ist da los? Ja, Mann, komm schon, Toadette. Hm, Toadette ist einfach nett. Oh, Mann, der Scheiße, Digga, ohne Witz. Shame on you, Mann. So, ab geht er hier. Erster Platz, was sag ich hier, Digga, ohne Witz. Läuft bei mir. Und... Breakdown, Breakdown, Breakdown. Yeah, Mann, geht mir den Styler, Digga. Hu, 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 hui. Sehr schön. Da geht's los, unsere Toadette hier, voll der Flitzebogen, Digga. Oh, damit, zack. Whams. Und schon Dizzle, but Dizzle, got Dizzle, Dizzle. Sehr gut. Und Breakdown. Und Breakdown. Und Breakdown. Wunderbar. Die ersten 15 Punkte, die am heutigen Tag fährt am Start, Leute. Was soll ich sagen? Toadette hat einfach Feuer unterm Arsch. Marios Piste, GBA-Strecke, Panzerkopf. Yeah. Was geht, Digga? Duh, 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 duh. Hey, Baby Luigi, Baby Luigi, Baby Luigi Time, ha, ha, ha. Scheiße. Hau schön ab, Junge. Nix gibt's. Hier, fett trocken am Start, Digga. Habe ich dich gepownt. Alter, leck mich. Ohne Witz. Was war das denn für den Müll? Digga, das muss hier aber mal anders werden. Ey, komm schon. Komm schon. Hau ab da mit deiner Eddie Bananas. Nix hier. Breakdown, Breakdown, Breakdown. Scheiße. Jetzt habe ich Müll gebaut. Oh, ich hasse mein Leben, Digga. Was ist denn da los? Komm schon, das holen wir doch niemals mehr auf. Ja, Mann. Oh, no. Oh, gut. Da habe ich die abgewehrt. War alles geplant, auf jeden Fall. Läuft bei mir, nicht bei dir. So, was geht da? Baby Daisy. Oh, Babyface. Komm schon. Geh da weg, Mann. Yoshi, hau ab, Digga. Hier fett trocken am Start. E-Gamer Nummer 1. Komm schon. Komm schon. Ach, scheiße. Leck mich doch. Mäh, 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 mäh. Komm, gib mir das. 3, 2, 1, Mainz. So, sehr schön. Und? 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 Ja, Mann. Sauber. Du bist erst dein Ziel. Also, jetzt kommt's. Jetzt gilt's, Leute. Wir brauchen noch eine Hupe. Hupe. Ich geh mal die Huten, Digga. Ich geh mal die Huten, Digga. Mäh, mäh. Sehr schön. Mäh, mäh. Roadrunner, Digga. Roadrunner. Oh, shit. Das war vielleicht ein Fail. Komm schon. Zieh durch, zieh durch, zieh durch, durch. Zieh. Ja, Mann. Und jetzt. Komm, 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 komm. Ach, scheiße. Kann ich nicht einmal Glück haben, oder was, Digga? Oh, ne Witz. Haut ab, ihr Vögel. Die Vögel sind doch nur rum. So. Ich bin die Nummer Uno. Was will man da anderes zu sagen, Freunde? Panzerkap. Cheap, Cheap. Strand. 150 CCM. DS-Strecke. Oh, yeah. Jetzt hab ich alles mit reingenommen, Digga. Oh, ne Witz. Drei. Zwei. Eins. Neins. Wario, du Fettsack. Geh weg. Digga. Oh, ne Witz hier. Ey. Ey, sag mal. Habt ihr einen an der Ratsche? Was stimmt mit euch nicht? Alter. Du Bummsbirne. Hackt's bei dir. Ohne Witz, Digga. So nicht. Ich bin einer hier. Der Könige der Spiele, Digga. Mit mir macht man sowas nicht. Hier, bitte. Hier, nehm das, Digga. Ja, man. Mein Deckname heißt Yu-Gi-Oh. Oh, mein Gott. Ey, ich seh schon den Hate Incoming. Nein, Mann. Der hat ihn einfach zerstört. Du Bastard. Du verdammter. Digga. Ohne Witz, Mario. Du kleiner Sack. Komm ruhig her, Mann. Ohne Witz, Mann. Was da los hier? Was da los hier? Vertrocken am Start. Bin ich hier am Start? Das gibt's doch gar nicht. Hier, was für ein Fail. Digga. Ohne Witz. Ohne Witz, Digga. So, komm. Zieh durch, zieh durch, zieh durch. Zieh durch. Und fire. Oh, yeah. Breakdown. Oh, baby Luigi time. It's a video Mario time, huh? So, weiter geht's. Hier, fett am Start, Mann. Oh, mein Gott, nein. Du dummel Stück, Alter. Du dummel Stück. Geh doch da rein, Mann. Ohne Witz. Ja, Mann. Yoshi weggelassen, Digga. Oh, sehr gut. Sehr gut. E-Gamer, das schaffst du schon. Alles cool. Alles Ratscha im Kambodscha. Sehr gut. Was ist da los, Mann? Zieh durch, zieh durch, zieh durch, zieh durch, durch, zieh. Ja, Mann. Nicht das durchziehen hier. Junge, ich rauch nicht. Ich bin clean, Mann. So. Sehr gut. Und weiter geht's. Ja. Hier sind überall Bananos. Äh, die Bananos. Sehr schön. Und Breakdown. Und erster Platz hier. Fettrocken am Start. E-Gamer-Style. Mhm. Ja, Mann. Mhm. Ja. Panzer Cup. N64, Streike, Toads, Autobahn, 150, CCM. Oh, yeah. The Race one. Oh, yeah. Letztes Rennen. Bis später. Shizui. Schönes Wochenende noch, mein Freund. So. Weiter geht's hier, Digga. Was geht hier? Oh, ja. Oh, jetzt komm. Da muss er durch, Mann. Da muss er durch. Ja, Mann. Oh, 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 oh. Was geht? Was ist da los? Ja, Mann. Ja, Mann. Was ist da los? Schön, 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 schön. Das packen wir schon. Läuft bei dir. Uh, Booyaka, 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 Booyaka. Hm, ja. Digga. Komm, durchzieh, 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 durchzieh. Yeah, Mann. Breakdown. Und go, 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 go. Power Rangers. Hm, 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 hm. Ich brauch die Hupe. Auf die Hupen in den Lupen. Shit happens, Digga. Shit happens. Oh, yeah. Und Breakdown. Und Breakdown. Und weiter. Hyper, hyper. Dö, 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 dö. Dö, dö, dö. Digga, warum hast du die nicht genommen? Oh, ne Witz. Uh, Booyaka, Booyaka, Booyaka. Wir können fliegen. Fly on the sky. Oh, scheiße. Voll versagt. Bullshit. Jetzt macht mir meine eigene Shell das Leben schwer. Shelly, Shelly, Shelly. Was ist da los, Digga? Und Breakdown. Aha. Dö, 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 dö. Ja, Mann. Sehr schön. Und go. Ja, Mann. Noch ne Shelly. Komm, zieh durch, zieh durch, zieh durch, zieh durch, zieh durch, zieh durch, zieh durch. E-Gamer, ihr Style, fährt trocken am Start. Los, das muss doch gehen, Digga. Ja, Mann. Sehr schön. Eine enge Kurve geschnitten hier. Oh, Mann. Ey, ich bin in der Gefahr für den ganzen Straßenverkehr, Digga. Oh, ne Witz. Vorsicht, scharf geschossen. Booyaka. Oh, Mann. Das war vielleicht gar nicht so klug. Ach, da ist die Shell auch schon zerbrochen. Oh, mein Gott. Und 3, 2, 1. Risiko. Oh. Ey, Sonntagsfahrer. Frechheit. Da, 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 da. Oh, yeah, Digga. Was soll man dazu sagen? 60 Points. I'm the winner in the shizzle, winner, dizzle. Yeah, Mann. Mhm. Ergebnisanzeigen. Let's go. Und da haben wir auch den Panzer Cup gemeistert. Hier sehen wir nochmal ein paar Super-Selie bei Mario Kart 8 TV. Meine Güte, was haben wir hier gefightet ohne Ende? Und wir sind die strahlende Gewinnerin Toddet. Ja, die sagt doch, gut Ding will Weile haben. Aber die Nummer 1 sind einfach wir. Im Panzer Cup, in diesem wunderschönen Mario Kart 8 Rennen. Bis dann, zum nächsten Mal. Hallo und ein ganz herzliches Willkommen hier zu einer neuen Folge Let's Play Mario Kart 8. Die Wii U-Version. Wir zocken heute den Bananen Cup durch. Auf geht's in die staubtrockene Wüste, Donut Ebene 3, königliche Rennpiste und dem DK Jungle. Also, ab geht er hier. Let's go. Bananen Cup. Gamecube-Strecke. Staubtrockene Wüste. Da. 3, 2, 1 und meins. Los geht's hier mit unserer geliebten Toddet. Ich glaube, ich nehme sonst auch keinen anderen Charakter. Ich weiß gar nicht warum, wieso ich mir es angeeignet habe. Aber okay, ich habe wieder mal versagt. Super. Läuft auf jeden Fall richtig hart bei mir, oder? Digga. Ohne Witz. Ohne Witz. Was kommt denn da noch alles hier? Das ist doch nicht mehr schön, Digga. Was ist denn da los hier, Mann? Furchtbar. Was ist denn das hier? Digga. Das ist doch furchtbar. Komm, ich brauche ein paar Münzen, Münzen, Münzen. Los. Fahr, Junge, fahr. Oh, shit. Ja, Mann. Machen wir das so. Dann machen wir das so. Sehr schön. Komm, jetzt zieh doch durch, Junge. Komm, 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 komm. Zieh durch. Los. Ja, Mann. Weg da. Komm schon. Jetzt gibt es doch gar nicht. Ich meine, jetzt hat er mir den Blitz weggemacht. Jetzt hat er mir die Hupe weggemacht. Die olle Hupe. Äh, wie doof. Wie unglaublich dumm, Mann. Ja, Mann, Digga. Ohne Witz. Oh, shit. Oh, shit, Mann. Was für ein Schuss in den Ofen. Komm schon. Zieh doch durch. Ja, kriege ich nicht einmal was Vernünftiges. Kann ja jetzt nicht euer Ernst sein. Ja, der ist doof hier. Jetzt, komm, zieh, Junge. Zieh. Nein, jetzt kommt der Blupa-Bupa. Der Dupa-Blupa-Bupa. So. Sehr schön. Komm schon. Zieh durch, Todett. Einfach durchziehen. Einer geht noch. Einer geht noch rein. Komm schon. Ja, Mann. Breakdown. Ach, komm, geh weg da mit deinem dreckigen Shield. Nix, my friend. Oh, my goodness. Nein, Mann. Ich schlittern hier. Ich schlittern hier. Oh, mein Leben, Digga. Ohne Witz. Gib mir doch einen Pilz. Ach, ich kriege doch nur Crap gerade. Ich will diese blöde, dumme Bananenschale doch gar nicht. Das ist doch schlimm. Ohne Witz jetzt. Nein, Mann. Das hast du versagt, Digga. Digga. Ohne Witz. Ja, scheiße mit deiner Red Shell. Nix da. Shelly hat nix gesagt, Digga. So, komm. Zieh durch, zieh durch, zieh durch, zieh durch, zieh durch, zieh durch. Ja, Mann. Todett ja fett am Start. Ja, jetzt kannst du ruhig mit deiner Blue Shell kommen, Digga. Nützt dir gar nix. Weil ich die Nummer 1 bin. Die Nummer 1. Und da sind wir auch schon hier im Bananen Cup. So, ähm. SNS-Strecke. Donut Ebene 3. 150. CCM. Booyah. Da, da, da. 2, 1. Risiko. Darkwing Duck. So. Wollen wir mal schauen hier. Oh, shit, Alter. Irgendwas stimmt hier gerade. Ich mag den Controller einfach nicht. Ich möchte gerne mit meinem Wii... Mit meinem Wii U vor allem. Mit meinem Switch Pro Controller spielen. Kann ich das nicht? Warum kann ich das nicht? Das ist auch, Mann, ey. Das ist furchtbar. Für Mario Kart 8 Deluxe zocken und nicht das jetzt, Decker. Ohne Witz. Furchtbar. Oh, shit. Ja, Mann. Und Breakdown. Sehr gut. Da ist er einfach mal da gegangen hier. Sehr schön. Todett hier ist voll am Start. Reißt ja alles nieder, Mann. Ohne Witz. So, und Breakdown. Komm, zieh durch. Durchziehen, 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 durchziehen. Oh. Verdammt. No, no, Digger. No. Oh, mein Gott. Nein. Das wirst du schön sein lassen. Nix gibt's. Hier, ich bin schneller als der Schall. Bitteschön, Todett hier. Fett am Start. Nix gibt's. So macht man das hier, hä? Sehr gut. E-Gamer hat's einfach immer noch drauf. Außer, wenn ich so einen Scheiß mache. Läuft nicht bei mir. Oh, fuck. Das war knapp. Ohne Witz. Ohne Witz. Hau ja ab mit deiner Greed Shell. Nix da, Shell hier. Nix. Ey. Ey. Hau ab. Hau ab. Hau ab. Ey, Junge. Junge, wie kannst du's wagen? Digga, ich seh nix. Ich seh nix. Ohne Witz. Hau ab da. Komm, ich seh nix. Scheiße. Oh, ist ja furchtbar. Ist ja wirklich schlimm. Nix gibt's. Nee, he, he, he. Etch, betch, etch, betch. Ohne Witz, Mann. Hier, wieder erster Platz. Fett am Start hier. Mit unserer geliebten Toadette. N64 Strecke. Königliche Rennpiste Bananen Cup. 150 CCM. Los geht's. Oh yeah. Zwo, eins und go. Ja, super. Oh yeah. Oh mein Gott. Ja, Mann. Und Mario. It's the media Mario time. Sehr gut. Weggefistet, Junge. Mhm. That's my very shit. Komm schon. Toretta schaffst du. Wir müssen ein paar Münzen unbedingt einsammeln, Mann. Digga, sonst wird da doch hier nix. Ah. Sehr gut. Und. Breakdown. Ja, Mann. Uh. Nix gibt's. Sehr schön. Und. Go. Oh. Fulltime Job hier. Let's go. Let's do this. Mmh. Zieh durch, Toadette. Zieh durch. Oh, Bullshit. Blauer Panzer Time. Ah, fuck you. Mist, Mann. Ich wusste es. Ich wusste es. Ey, ihr kleinen Miesen. Na wartet, ey. Euch kriege ich noch. Nix gibt's. Oh, fuck. Nein, Mann. Das ist ein Müll. Was? Ey, Junge. Hier kommt doch echt gerade alles zusammen, oder? Das ist ja jetzt nicht mehr normal. Das ist ja nicht schön. Warum kriege ich sie hier ab? Na warte ab, ey. Blöde CPU. Hier werde ich was husten. Ja. Meine Toadette anzugreifen. Nix da. Ich glaub's wohl. Hier. Nimm das. Bitteschön. Scheiße. Ho, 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 ho. Das war knapp. Zugegebenermaßen. Oh. Let's go. Und. Breakdown. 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 Komm schon. Durchziehen. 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 Nix gibt's. Ey, Junge. Ohne Witz. Was ist denn das hier für ein Müll? Was ist das für Hölle, Digga? Ohne Witz. Was machst du da? Komm schon, Yoshi. Hau ab hier, Digga. Du kleiner, fetter Dino. Na warte. Du hast deine besten Tage doch schon lange gehabt, Mann. Hau ab hier. Hau ab. Wehe, ich krieg den Panzer ab, Digga. Ohne Witz. Ist nicht lustig. Wehe, ich krieg den scheiß Panzer. Nix gibt's. Wario. It's the midi-wario time. So. Oh, oh. Fuck. Nein. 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 Digga. Ohne Witz. Haha. Weggebombt hier. Sehr schön. Und Breakdown. Oh yeah. Ab geht er hier. Oh yeah. Booyaka. Komm schon. Komm schon. Einer geht noch. Einer geht noch rein. Sehr schön. Und Breakdown. Sehr schön. Sehr gut. Todetia hat hier wieder eindeutig den Tag gerettet. Bananen Corp. 3DS Pistole. Donkey Kong Jungle. Letztes Rennen. Let's do this. Drei. Zwei. Eins. Risiko. Verdammte Axt. Alter. Das ist doch so ungerecht alles. Mann. Furchtbar. No. Komm schon hier. Ja man. Breakdown. Yes. Yes. Hier fett am Start. Digga. Komm schon. Zieh durch. Zieh. Durch. Zieh. Durch. Zieh. Sehr gut. Und Breakdown. Oh shit. Jetzt hab ich versaut. Nein. Nein. Ich sollte vielleicht auch wenn hier so rum zu hampeln. Vielleicht könnte ich dann auch was besser spielen. Unglaublich. Hier meine Künste. Hehehe. Yoshi hat's einfach da hingerafft. Nein. Und ich hab keine. Verdammte Axt. Ich hab keine Würfel bekommen. Oh oh. Mach ich denn jetzt hier am besten? Nix. Hehehe. Oh shit. Okay. Fail. Vielleicht hätte ich oben lang gehen sollen. Bist verdammter. Komm. Ich kann das auch so machen. Und Breakdown. Und Breakdown. Und zack. Ja man. Und fett am Start. So. Sehr gut. Und rum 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 rum. Komm schon. Ich bin überhaupt nicht näher. Nervös. Sehr gut. Und sehr gut. Und sehr gut. Nein man. Ich wusste es. Ihr verdammten Hunde. Junge. Was geht? Nein man. Halt doch mal auf hier mit eurem blöden dummen Geschossen. Digga. Ohne Witz jetzt. Komm hier. Erster Platz hier. Vertrocken am Start. So. Und Breakdown. Sehr gut. Jetzt fahren wir außen rum. Ist mir doch egal. Aufgehalten Junge. Aufgehalten. Edge Batch. So. Ja man. Letzte Runde. Neue Fahrt. Neue Wahnsinnsfahrt. Oh mein Gott. Digga. Komm schon. Zieh durch. Zieh durch. Oh yeah. Oh mein fucking Gott. Nicht gut. Komm schon. Da kommt doch gleich wieder so eine blöde Panzer Rosette. Ich weiß das doch jetzt schon. Komm schon. Zieh durch. Ja. Sehr gut hier. Und fett am Start. E-Gamer. Uh. Sehr gut. Einfach jetzt hier safe fahren. Einfach safe. Safe Digga. Ja man. Sehr gut. E-Gamer Style. Hervorragend meine lieben Freunde. Den Bananen Cup haben wir auch bravourös gemeistert. Wie das also hier das nächste Mal weiter geht. Welcher Cup uns bevorstehen wird. und ob wir wieder mal die Pole Position erklimmen werden. Das sehen wir bei einem neuen spannenden Part von Let's Play Mario Kart 8 Cup Session hier auf der Nintendo Wii U. Bis dann. Tschüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüü Wii U-Version, Cup Nr. 10? Cup Nr. 10, Blood Cup. Nein, Cup Nr. 9, Blood Cup. Alter, E-Gamer kann nicht zählen. Egal. Blood Cup mit Mario Arena, Sorbetland, Industrial... Instrumentalpiste und Yoshi Tal. Los geht's. Dun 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 dun. Dututututum. Blood Cup. DS Strecke. Mario Arena. 150 ZM. Dutututum. 3, 2, 1. Mainz. Yeah, man. Oh mein Gott. Sauber. Awesome. Todett hier wieder fett am Start. Und ich krieg hier wieder die Hucke voll Unglaublich Digga, was ist da los Zieh doch durch, Mann Was ist denn hier nur los Ja, Mann, sauber und zack Oh, mein fucking Gott E-Gamer, ja, fett am Start Sauber, Todent und weiter geht's Einer geht noch Einer geht noch rein Furchtbar Todent, mach dich nicht unglücklich Sehr gut, und Breakdown Sehr schön Sehr gut, und weiter geht's Hyper, Hyper Sagt der Viper Uhuhuhuhuhu, Todent Was geht Sauber Nein, Bananos E die Bananos Nix, Bananen kann ich jetzt gar nicht gebrauchen Nya Komm schon E-Gamer, ja, fett am Start Was geht bei dir, Todent Das muss schneller gehen hier Zack, zack Oh yeah Komm, da geht noch einer Da geht noch was, Digga Da geht noch was Und Rumster, Rumster Jawohl Sehr schön Und Breakdown Sehr gut Oh mein Gott Da ist irgendwas an mir vorbeigedüst Mew, miau, miau Komm schon Zieh durch, zieh durch, zieh durch Yeah Todent, sehr schön Fly on the sky Uhuhuhu, Digga Was ist da los? Komm schon Todent Da musst du rangehen, Digga Ja, Mann Einmal hier links um die Kurve Und, und, und Breakdown Sehr gut Weiter Hyper, hyper Hopp, und hopp, und hopp Und hopp, und hopp, hopp Sehr gut Komm schon Zieh durch, zieh durch, zieh durch Zieh Oh, Todent Ist die beste Uhuhuhu Juhuhu Oh, shit Nix Da hab ich schon wieder einen gehört Unglaublich Diese Wittbulde hier Komm schon Zieh durch Ja, Mann, Todent Sehr gut Du bist die schnellste, Mann Komm, jetzt macht ihr mal hier allen Feuer unterm Arsch Ja, Mann Und Breakdown Aha Sehr gut Todent, Platz Nr. 1 Yeah Bloodcarp Gamecube-Strecke So, B-Land 150 CCM Zweitens Run First Ne, two Race Egal, ich kann kein Englisch So, weiter geht's Link, du kleiner Sack Das glaubst du doch wohl selber nicht, oder? Ne, nix Oh, ich bin hier ganz schön am Schlittern Ich glaube, ich hab die falschen Reifen Furchtbar Nein, Mann Kopfschottertät Wir müssen die Nummer 1 bleiben Ich brauch Münzen Ich brauch unbedingt Münzen, Mann Ah, diese Münzen jagt immer Dicker Ohne Witz Ohne Witz hier Oh, Mann Komm schon Durchziehen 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 Komm, da muss doch was gehen Ihr könnt mir gar nix Ne, da geh ich halt hier oben rum Nix gibt's So Ach, komm Dieser scheiß verkackte Drecksblitz, Mann Ist doch klar Ohne Witz Kann der jetzt nicht dein Ernst sein, Toadette Furchtbar Komm, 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 komm Zieh, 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 zieh Da musst du durchziehen, Toadette Da musst du einfach durch Trammei durchziehen Los Mhm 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 Sehr schön Und weiter schlittern hier Komm, die kleine Rutschpartie Die macht dir doch nix aus, du wendiges Schnittchen Oh, Alter Ein Kinderspiel-E-Gamer Furchtbar Also wirklich Wie kannst du nur So, und weiter Eipa, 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 eipa Sehr gut Sehr gut Das wird mir den Kopf kosten Sehr gut Und Breakdown Ja, Mann Nein, Mann Da war doch die schöne Münze Verdammt Ja, sechs Stück reichen für den Anfang Sehr gut Und weiter geht's Oh, shit, Alter Die letzte Runde bricht an Yeah Nee, Mann Nix Komm, können wir doch nicht machen hier Hier frisst ja den Bützelplatt, Mann Wie ist das kalt Ich will hier raus Toadette hat Oh, Toadette Oh, Toadette Nein Nein, Mann Toadette Toadette, Alter Oh, das gibt's doch gar nicht, ey Die Doppelpenetrierung Ey Verdammte Axt, Mann Ohne Witz hier Komm, jetzt zieh durch, Toadette Toadette, los Da musst du durchziehen Los, los Oh, ho, ho Komm schon, komm schon Link kann nix Den kannst du weglassen Oh, fucking shit Ja, Mann Oh, ich bin auch Zweiter Oh, mein Gott Bin ich gut Ohne Witz jetzt Hehehe Sehr gut Toadette First Place Mhm Und dann geht's doch hier schon weiter Und zwar mit der Instrumentalpiste Einer 3DS-Strecke Strecke Hier im Bloodcarp 150 CCM Oh, mein Gott Los geht's Sehr gut E-Gamer-Style Was da los Sehr gut Und Breakdown Komm schon Bisschen Münzen-Farm Münzen-Farm Los, los, los Go, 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 go Weiter Hyper, Hyper Oh, mein fucking Gott Nein Nein Sehr schön Und weiter Sehr gut Nehmen wir mit Nehmen wir mit Haben wir mitgenommen Und jetzt haben wir versagt Super E-Gamer-Style Bullshit, Mann Nein, Mann Ohne Witz Was denn da los Wario Nix da Hau ab hier Junge Junge Blauer Panzer-Action Oh, mein Gott, Alter Scheiße Mist Der hätte mir sogar noch geholfen Ah, dicker Ohne Witz Wo ist der Knittelch Wo ist denn der Wario, Mann Wo ist der denn Der Kerl Dicker Moment Ich bin Erster Scheiße Warum hab ich denn dann den Blauen gehabt Lol Jetzt bleib ich mal Erster Jetzt hab ich den Blauen Panzer gehabt Lustig Der hat mir nur einen Scheiß gebracht Jetzt geht hier grad zum Letzten Und pump den weg, dicker Und Witz Komm schon Ja, Todett Weiter Hyper, Hyper Huuu Hübele, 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 Hübele Nix Nix da, mein Freund So Todett am Start Mie, mie Sehr gut Und Breakdown Sehr gut Weiter, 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 weiter Hyper, Hyper Hyper, Hyper Uh, guck mal, da kommt eine Rothschel Und Haha Abgewehrt Erschi-Bätsch Sehr gut Sehr gut Weiter, immer weiter Todett und Boost Sehr schön Todett macht es einfach hier Todett ist einfach einsame Spitze Hyper, Hyper Sprach die Viper Komm schon Komm schon Komm schon Ja, Mann Und weiter Ja, sehr gut Und Breakdown Nein, Mann Nix Nix Oh, verdammt Da hab ich doch Oh, shit, Alter Da hab ich doch die schöne Rampe Genommen, Mann Was ist denn da los Frechheit Eine Unverschämtheit hier Mist Jetzt krieg ich ihn nicht mehr Das ist doch nicht normal Komm schon Das ist so ungerecht Frechheit Schiebung Das ganze Match ist gekauft Nix Das ist eine Frechheit Gott sei Dank Ey, ich bin Zweiter Ohne Witz jetzt Boah, ich bin Zweiter gewesen Also, nee Das geht ja mal gar nicht hier klar Blood Cup N64 Strecke Yoshital 150 CCM Oh, yeah The last race Drei Zwei Eins Und go Komm schon Jetzt mal hier nochmal einmal anstrengen Toadette Mach mir keine Schande So, sehr schön Oh, shit Ich glaub, ich bin den langen Weg gefahren, oder? Oh, mein fucking Gott Nein, Mann Was für ein Müll Ich bin den falschen Weg gefahren, glaub ich Oder? Nee, doch nicht Hä? Egal Wenn du mir den von hinten reinhämmerst Nee, ich schwör dir eins, Digga Abgewehrt Da Furchtbar Komm schon Nein, Mann Ja, Mann Oh, shit Oh, Bullshit Oh, da hab ich ihn Oh, da hab ich ihn Oh, da Er glänzend Excellent Würde ich sagen Excellent Oh, shit, Alter Ich hasse mein Leben Mann Furchtbar Komm schon Weiter Nein, Mann Was hab ich denn hier jetzt gestartet? Lol Digga Das kann ja jetzt nicht euer Ernst sein Was ist denn das, der Zündmüll Was ist denn das? Ey, das gibt's doch gar nicht Wieso bin ich denn so weit abgeschlagen jetzt? Habe ich das denn geschafft? Ey, weißt du was? Hier, Digga Oh, der Wetz Das hat mir auch noch gefehlt So in meine eigene Bombe zu rasen Das wär ja nicht das erste Mal Ey, Junge Hau doch mal ab Digga Weg da Bewohner Hau ab Ohne Witz Das ist ja hier Da kriegst ja gar nichts gebacken hier Todett Was ist denn da los? So Zweiter Platz Und weiter geht's Hyper, Hyper Sprach die Viper Ey, der hat mir die Ey, der hat mir die Dings geklaut Unglaublich Widerlich Frechheit Nix da Haut alle ab hier Ihr kleinen Gipfelstürmer Junge Das ist alles so ungerecht Jetzt gib mir doch mal ein anständiges Item, mein Freund Nee, das ist halt nicht normal Freunde der Sonne Komm, zieh durch Zieh durch Zieh durch Komm schon, Todett Da geht noch was Nix, hau mir ab mit deiner scheiß Bananenschale, Digga Ohne Witz jetzt Nix Weg da Weg da Sehr schön Hey Dankeschön, Link Hast du gut gemacht, mein Freund Und Scheiße Mist, Mann Aber trotzdem Erster Platz für unsere geliebte Todett Sehr gut Und das war's auch schon wieder hier mit der Blood Cup Meine lieben Freunde, meine Güte Was für heiße Rennen haben wir hier nur erlebt Wie es weitergehen wird Das sehen wir in einem neuen spannenden Part von Let's Play Mario Kart 8 VU Version Cup Sessions Also bis dann und schau Euer Let's Play E-Gamer Auf Twitch.tv Slash Let's Play E-Gamer Hallo und ein ganz herzliches Willkommen hier zu einem neuen Part von Let's Play Mario Kart 8 VU Version Und heute zocken wir den Blitz Cup Also los geht's Blitz Cup DS Strecke Tic Tac Trauma 150 CCM Sehr gut Drei Zwei Eins Und meins Äh, Fehlstart Okay Alles klar Hier im Tic Tac Trauma Da ist er hier Ticke di tac tac So, komm schon Zieht euch Todett Einmal hier vorbeiziehen Und weiter geht's Oh shit Du Blödmann Das kriegst du wieder Hehehe Weggeknallt Digga Ohne Witz Das hab ich nochmal von hinten gepompt Du kleine dummes Blablabla Digga Was der Frechheit Ohne Witz hier Gib mir doch mal ein vernünftiges Item hier Was sind das hier für Müll So, weggefistet Und weggefistet Hier Yoshi Hey shit happened So, weg Leck mich Fiese Nummer Fiese Nummer Freunde Ohne Witz Das muss bestraft werden Nein Nein Das können wir nicht zulassen Nein Schluss hier Jetzt ist Schluss Nein So, weiter Weiter, weiter Platz 5 Unglaublich Kann noch nicht dein Scheißernst sein Digga Ohne Witz So Platz 4 Oh Nice one Komm schon Zieh doch durch Zieh doch durch Einfach hier durch Zieh Ja man Weggeknallt hier Digga Ohne Witz Ohne Witz Haha Danke dir Hast du mir noch meinen Arsch gerettet Kumpel Nee Shit happens Da Ja man Gerettet Ja Mein Hinterbude Gerettet Sehr gut Und Breakdown Komm schon Durchziehen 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 Yeah man Sehr gut Und Bomben Bomben Meine eigene Bombe Oh mein Gott Für eine Sekunde Hab ich gedacht Ich hätte mich selbst getroffen Aber Okay War wohl nicht so Komm schon Zieh durch Zieh durch Durchziehen Durchziehen Immer wieder durchziehen Nee Junge Was soll denn das Was für eine Frechheit Bowser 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 Wie kannst du es fragen Du stehst mir im Weg Du Schlumpf Du blöder Sackmann Wie er mir einfach im Weg stand Was für eine Frechheit Ohne Witz Nee man Kann ja nicht dein Ernst sein Hey Hey Ohne Witz Was ist hier los Ich sehe nichts Ich kann nichts sehen Scheiße Digga Ja Nein man Ohne Witz Ja man Breakdown Aha Das ist mein Shit So Platz Nummer 1 Für unsere geliebte Toadette Sehr schön Und da sind wir auch schon wieder hier Im Blitz Cup Und zwar in der Röhrenraserei Auf unserer 3DS Strecke Im Blitz Cup 150 CCM 3 2 1 1 Komm schon Durchziehen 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 Los geht's Ab geht er hier Oh yeah Oh mein fucking Gott Sehr schön He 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 Da hab ich ihn Nein man Ich wollte grad sagen Da hab ich ihn von hinten gepownt Und den auch Sehr schön He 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 Edgy bitch Edgy bitch Mäh meh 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 So weg da Oh schade Schade man Ich hätte dich fast Oh fast gehabt Digga Oh ne Witz Die hab ich einfach runtergekickt Das ist doch eine Blase nur so eine Frechheit. Nee, Mann, ohne Witz. Nee, das ist doch unfair. Hier ist schon wieder so eine blöde Bandanschale. Das ist doch alles unfair. Echt, das ist doch Schiebung. Das geht doch nicht mit rechten Dingen hierzu, Mann. Frechheit. Und Breakdown. Ja, Mann, sauber, sauber. Junge, jetzt hör doch mal auf mit deinem Scheiß hier. Digga, ohne Witz. Nein, Mann, blauer Panzer-Action. Unglaublich, was hier abgeht. Was für ein Schmarrn. So, und ich meine kein Kaiserschmarrn. Nein, Mann, unglaublich. Nein, nein, nein. Nein, das ist so schön sein, das ist. Nein. Und Hyper, Hyper Viper. Nix gibt's. Tschüss. Und ab dafür. Nächste Runde, neue Wahnsinnsfahrt. Yeah. Was geht, Schelm Gamer? Oh, mein fucking Gott. Nein, der Boomerang. Der Boomerang of Doom. Und Breakdown. Sehr schön. Weiter, weiter. Hyper, Hyper. Hu, hu, hu. Nein. Oh, fuck it. Das gibt's nicht. Oh, jetzt wollte der mich doch von hinten ein paar Un... Was für Frechheit. Das können wir doch nicht so auf uns sitzen lassen. Ja, ja, Mann. Erster Platz für unsere geliebte Toadette. Und Viper, Hyper. Furchtbar. Komm schon. Durchziehen, durchziehen, durchziehen. Oh, wir haben die Hupe. Für die Hupe. Ja, Mann. Sauber. Breakdown. Komm schon. Komm schon. Einer geht noch. Einer geht noch rein. Los. Go, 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 go. Power Rangers. Oh, mein Gott. Los. Ja, Mann. Sauber. Und, und. Ja, Mann. Wir kommen super durch. Super, Wuper. Ja, Mann. Ihr kleinen Windelpuper. Wir sind die Nummer 1. Sehr gut. Nummer 1. Unsere geliebte Toadette. Blitzkab. Vi-Version Vulkan-Grollen. 150 CCM. Drittes Rennen. Let's do it. Eins. Weit. Verdammt. Immer dieser verkackten Starts, Digga. Oh, ne Witz. Das ist halt nicht mehr normal. Was für eine Frechheit, Freunde. Oh, mein fucking Gott. Nö, bitte, hör, bitte, die fucking Piranha-Verlanze hat mir hier den. Ah, verdammt, Alter. Der hat mir nichts gebracht, außer Leid. Hör doch mal auf mit dem Schmarrn. Ja. Furchtbar. Oh, mein Gott. Ja, Mann. Ja, Mann. Und Breakdown. Sehr gut. Wir fliegen. Fly on the sky. Und der Vulkan. Er grollt. Er spuckt Lava. Uah, uah. Du Arschpfeife. Nein, Mann. Ohne Witz. Das kann doch nicht so enden. Ho, ho, ho. Oh, Toadette hat ganz neue Möglichkeiten hier. Am Rad zu drehen. Oh, war der schlecht. E-Gamer. Nein, Mann. Ich krieg die Krise in meinem Leben. Furchtbar. Ohne Witz. Nein, Mann. Sehr schön. Sehr schön. Den hab ich erwischt. Und Breakdown. Sehr gut. Hau ab da, Bowser. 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 Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut. Ohnein, Mann. Ohnein. Furchtbar. Furchtbar einfach. Ohnein. Sehr schön. Und weiter geht's. Weiter, weiter. Eip, eip. Komm schon. Komm schon. Oh mein Gott. Was ist da los hier? Ne, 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 ne. Himne, ne, himne. Sehr gut. Sehr gut. Ach, komm. Das gibt's doch gar nicht hier. Das ist doch so unverschämt hier. Dicker. Nein, Mann. Ne. Ich schwör. Das gibt's doch gar nicht. Jetzt musst du durchziehen, Digga. Komm schon. Komm schon, Toadette. Da muss doch was gehen. Irgendwie so eine Hupe oder sonst irgendwas. Ach, immer die verkackten Drecksbananenschalen. Ah, jetzt bin ich in seine gerannt. Leck mich. Alter. Ohne Witz. Ne, Frechheit. Ach, komm. Das ist doch scheiße. Das ist doch einfach nur Müll. Ohne Witz. Ja, Mann. Ich muss irgendeinen getroffen haben. Nice. Sehr gut. Breakdown. Oh, shit. Komm schon. Nein. Auf dem letzten Zielgerade. Ich hasse mein Leben. Blitz Cup. Blitz Cup. N64-Strecke. Regenbogen. Boulevard. Last Race. Drei. Zwo. Eins. Neins. Sehr gut. Sehr gut. Komm schon. Einer geht noch. Einer. Du Arsch. Bowser, ich hasse dich wie die Pest. Ne, ohne Witz. Aber die Strecke ist so schön. Oh, Mann. Oh, Mann. Dicker. Zieh doch durch. Durchzieh, durchzieh, durchzieh. Yeah. Komm schon. Ja, Mann. Nein, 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 nein. Ach, komm. Nein, Mann. Scheiße. Scheiße. Ich krieg die Krise meines Lebens, Dicker. Ja, nein, nein, er wird das nicht tun, oder? Er wird das jetzt nicht tun. Vario, hüte dich. Ja, Mann. Sehr gut. Sehr gut. Aber nein, ich will nicht die Red Shell abkriegen. Oh, mein Gott. Ja, sehr schön. Davon kann ich profitieren. Ja, Mann. Treff ihn. Treff ihn doch. Ich hab drei Shells versaut. Nein. Blauer Panzer und ich krieg noch mal ab. Oh. Oh, mein Gott. War das Glück. Oh, mein fucking Gott. Oh, mein Gott. Ja, Mann. Breakdown. Sehr schön. Todett, unsere strahlende Siegerin des heutigen Tages. Sehr gut. Wir sind die Nummer 1. Wir sind die Nummer 1. Yeah. Und damit haben wir doch auch den Blitz Cup für heute abgeschlossen. Meine lieben Freunde, hier in MarioCult.TV. Wer dabei sein möchte live bei den Live-Let's Plays, der muss auf twitch.tv. slash let's play e-gamer vorbeischauen. Einfach mir ein Follow dalassen und Spaß haben im Chat. Und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Bis dann. Und ciao. Euer Let's Play e-gamer. Hallo, meine lieben Freunde und ein ganz herzliches Willkommen hier zu einem neuen Part von Let's Play Mario Kart 8, die Wii U-Version. Wir zocken heute den Triforce Cup. Also, auf geht's. Oh yeah, Triforce Cup, Wii-Strecke, Varios-Goldmine. 150 CCM. First Race. Drei, zwei, eins, meins. Komm schon. Auf geht's. Los, ab geht er hier mit der Varios-Goldmine. Kann er hier nicht losgehen hier, Digga. Auf geht's. Ja, Mann. Sehr schön. Oh yeah. Oh fuck. Nein. Ich wette, das wirst du doch sein lassen, oder? Ohne Witz, ohne Witz, ohne Witz. Oh, das war knapp. Ohne Witz, nix. Oh, du Drecksau. Das gibt's doch nicht. Wie kannst du nur... Oh, komm. Unglaublich. Was für eine Frechheit. Oh, nice one. Und Breakdown. Shit. Wie kannst du's wagen, Wario? Du kleiner, mieser Gauner. Na, warte. Oh, die blöden Dinger. Oh, okay. Die stoßen mich ja gar nicht mehr runter. Oh, ich hab's total vergessen. Oh, furchtbar. Furchtbar, Digga. Oh, der Witz. Oh, sehr schön. Das ist das First Race. Komm schon. Rund, roundabout. Rundherum. E-Gamer. Werd doch nicht nervös, mein Freund. Haha, sehr gut. Und Breakdown. Ja, Mann, da vorne ist Yoshi. Unser schlimmster Albtraum. Komm schon. Ja, sehr gut. Und rundherum geht's herum. Sehr gut. Nice, Mann. Komm schon, komm schon, komm schon. Oh, fuck you. Du verdammter... Der grüner... Dreck... Balgenpanzer. Blöd, Mann. Ich hasse dich. Wie die verdammte Pest. Scheiße. Das hab ich versaut. Wario. Du kleiner Mann. Hau doch mal ab hier. Dicker Ode-Witz. Kann ja nicht dein Ernst sein, Mann. Ja, Mann. Wir haben volle Witzzahl. Das geht doch lausauber. Hier, er läuft bei dir. Hier geht's rundherum. Rumbl, bumble. Sehr gut, sehr gut. Oh, verdammte Axt, Mann. Immer wenn ich vom Blitz getroffen werde. Ja, Mann, ey. Es ist doch alles so ungerecht. Krise. Die totale Vollkrise. Sehr schön. Sehr schön. Und weiter. Hyper, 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 hyper. Ich krieg die Krise. Es kann doch nicht sein. Nein, Mann. Ohne Witz. Den hätt ich fast getroffen. Was für eine bloßbootlose Frechheit hier. Oh, yeah. Triforce Cup. SNES-Strecke. Regenburg Boulevard. 150. CCM. Oh, yeah, Mann. Eine wunderschöne Regenbogenstrecke. Ja. Ist das nicht herrlich. Wunderbar. Los geht's. Uh, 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 uh. Sehr schön. Hier geht's richtig los. Nein, Mann. Ihr kommt jetzt nicht runter, oder? Digga. Ohne Witz. Komm schon. Komm schon. Weiter geht's. Hyper, viper. Uh, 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 uh. Sehr gut. Da geht's ab, Junge. Oh, yeah, Mann. Oh, yeah, Mann. Komm schon. Zieh durch, zieh durch, ziehen. Oh, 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 oh. Da komm ich so nicht lang, oder? Shit. Ah, du blöder... Ah, Kerl, ey. Das war auch anders geplant eigentlich. Nein, Mann. Oh, das verrafft, Mann. Aber irgendeiner ist da reingefahren. Sehr, sehr nice. Sehr schön. Blauer Panzer Action. Und Breakdown. Weil Wario bekommen wir auch noch weg. Hehehe. Hehehe. Hui, hehehe. Da hab ich mir alles zur Nutze gemacht. Edge match, edge match. Blulululul. Komm schon, E-Gamer-Style. Auf geht's. Auf geht's. Ja, Mann. E-Gamer. Wir schaffen es, die Pole Position zu erklimmen. Hübby, bübby, bübby, bübby. Hübby, bübby, bübby. Boah. Wehe dir. Du unheult. Nix gibt's. Ich war doch nicht nervös, oder? Das wollt ihr mir doch nicht sagen, dass ich nervös war. Also wirklich. Nein, Mann. Ich will noch nicht gehen. Ich hasse mein Leben. Scheiße. Nichts gibt's. Nein. Schlitter doch nicht so rum hier. Digga. Ah, du blöde Sau. Das ist doch so ungerecht. Echt, das ist so unfair. Hau ab, Wario. Wenn du jetzt hier vorankommst. Ich schwöre dir eins. Das wäre so Schiebung gewesen. Aber Gott sei Dank bin ich die Nummer 1. Oh yeah. Sehr schön. Next race. Triforce Cup. Polarkreis Parcours. 150 CCM. Let's go. 3, 2, 1. Meins. Komm schon. Was für ein Fehlstart. Unglaublich. Was? Das kann ja jetzt nicht sein. Ohne Witz. Nein, der hat doch ne... Ach. Habe ich zu spät gesehen, dass der eine Bananen scha... Ja, Siggi. Läuft bei euch, Freunde. Ich hasse mein Leben. Unglaublich. Was ist denn da los? Nein, Mann. Was ist denn das hier? Ich kriege die Tür nicht zu. Was ist denn das? Dicker. Ey. Nein. Nein. Oh mein Gott, Dicker. Jetzt hätten sie mich fast noch gepownt. Haha. Daraus wird leider nix. So. Weiter geht's. Hyper Viper. Komm schon. Komm schon. Komm schon. Oh yeah. Komm, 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 komm. Zieh, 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 zieh. Ja, Mann. Und... Weiter. Breakdown, Breakdown, Breakdown. Ja, Mann. Nein. Ey, ich schwör, ich rast gleich hier so dermaßen aus, ne? Ohne Witz halt. Wirklich so. Ohne Witz. Komm schon. Komm schon rein hier, Dicker. Nein. Nein, Mann. Oh, die Krise meines Lebens. Die hört aber auch nicht auf. Was ist denn hier nur los? Scheiße. Rosa, Gold, Peach. Hau ab hier. Du bist eh ein schwerer Charakter. Mit dir will ich lieber spielen. Ja, Mann. Weggeömmelt. Und dafür fahre ich wie so ein Lurch. Scheiße, Dicker. Das ist doch alles unfair. Schiebung. Ich möchte die Races anfechten. Da, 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 da. Das kann doch nicht sein. Komm schon, Todett. Jetzt hau mal rein hier. Dicker. Ohne Witz. Ohne Witz. Das regt mich gerade auf, ne? Ohne Witz. Ja, Mann. Und hupe, hupe, hupe. Los. Zieh durch. Und. Oh Gott. Es hat nichts gebracht, Mann. So furchtbar alles. Ja, Mann. Zweiter Platz. Hu, ja. Digga. Ohne Witz war das knapp. Hu, holler, die Waldfee. Da haben wir aber nochmal ihr Glück gehabt. Mann. Mit einem Punkt gewonnen. Trifoss Cup. Hyrule Piste. 150 CCM. Last Race. Let's do it. Drei, zwei, eins. Und meins. Auf. Rubini jagen, Freunde. Ja, Mann. Da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da. Wenn du mich abknallst, ne? Ich schwör dir eins, Wario. Ich schwör dir eins. Ich baller dich weg, Digga. Ohne Witz. Oh mein Gott. Da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da. Rubini. Komm schon. Zieh durch, zieh durch, zieh durch, zieh durch, zieh durch. Oh yeah. Oh mein Gott. Scheiße. Ich hab's voll versaut. Oh. Wer hätte... Oh Gott. Wer hätte das auch gedacht jetzt. Mann, ey. Das gibt's doch gar nicht her. Ne, ne, ne. Shit happens. Du blöde Sau. Frechheit. Kann ja jetzt nicht euer Ernst sein hier. Mann. Was ist denn das hier? Oh Gott. Das ist doch nicht so schwer. Digga. Ohne Witz. Oh. Was ist denn da hinter mir schon wieder? Digga. Hau ab. Haut alle ab, Mann. Digga. Ohne Witz. Hau. Oh Gott. Ja, natürlich. Mann. Du nervst. Oh, alter. Digga. Ohne Witz. Das geht hier ab, Mann. Was ist denn hier am Schüssel? Dissle, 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 Dissle. Ich komme ja auch nicht vorbei. Oh, shit, oh, shit, oh, shit, oh, shit, oh, shit. Ja, Mann, Digga. Baby Mario gepont. Oh, sehr schön. On the fly, on the sky. Nein. Jetzt habe ich Müll gebaut. Oh, Gott. Digga, was ist hier los? Ich kriege die Krise meines Lebens. Los, weiter geht's. Hyper, Hyper, Viper, Viper. Du, du, du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Komm schon. Ja, Mann, ja, Mann. Wir können es schaffen. Die Pole Position haben wir erreicht. Komm schon, Torette, du bist die Hyper, Viper. Jetzt habe ich mich ausgebremst. Das ist aber doof. Was ist denn hier los? Nicht, nicht, weh dir, du. Oh, nein, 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 nein. Ihr Wichser. Oh, nein. Ohne Witz. Das ist halt nicht normal. Ja, meine lieben Freunde, damit haben wir auch den Triforce Cup abgeschlossen. Eine wunderschöne Cup-Rennstrecke, die wir öfters mal zocken können. Dann ab Mario Kart 8 Deluxe auf der Nintendo Switch Online. Ja, und wie es hier weitergehen wird, das sehen wir beim nächsten Mal wieder. Bis dann und ciao, euer Let's Play eGamer. Hallo, meine lieben Freunde und ein ganz herzliches Willkommen hier zu einem, ja, letzten Part von Mario Kart 8, der Wii U-Version. Und zwar zocken wir heute den Glockenkapp. Und das bedeutet Koopa, Großstadtfieber, Partystraße, Marios, Metro und Big Blue. Also, los geht's. Glockenkapp, 3DS. Koopa, Großstadtfieber, 150 CCM. First Race. Drei, zwei, eins und go. Scheiß Start. Super gemacht, Tudet. Wir sind sehr stolz auf dich. Go, go, go. Oh, Mann, ich hab nix bekommen. Das ist aber gemein. Jungs, kommt schon, lass zur Dett in Ruhe. Nix gibt's hier, ich bin hier fett am Start. Haha, Yoshi, da sagst du nix mehr. Digger, ohne Witz hier. Ich dreh am Kabel, Mann, ohne Witz. Wie furchtbar. Komm schon. Komm schon, zieh doch durch. Zieh doch durch. Durchzieh, durchzieh, durchzieh. Oh, komm schon, Digger. Ja, Mann. Komm, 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 komm. Rum, rum, runter, rum, roundabout. Ja, Mann. Und Breakdown. Sehr schön. He, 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 he. Sehr gut. Weiter, weiter, Alpa, Alpa. Komm schon, Todett, das packst du. Komm schon. Das läuft geschmeidig, Digger. Ne blöden Cooper Boy da, weggenatzt. Sehr gut. Und weiter, Alpa, Alpa. Ja, komm schon, Todett. Du packst das. Du wirst die Pole Position erreichen. Oh, und hier den ganzen Cup gewinnen. Nicht nur den Cup, das Race, die Ehre. Alles wirst du gewinnen, Todett. Einfach alles. Komm schon. Zieh durch, zieh durch, zieh durch. Ja, Mann. Ja, Mann. Sehr gut. Und Breakdown. Oh, ho, ho, ho. Ja, nix da, du blöde Ratschel, Alter. Nix gibt's. Oh, was freue ich mich schon auf. Die Switch-Version von dem Game hier. Ohne Witz, ey. Das wären Online-Parts. Die wären legendär, Freunde. Legendär. Was für ein Fail. Digger, ohne Witz. Komm schon. Komm schon. Yeah, Mann. Oh, yes, Mann. Komm, zieh durch, zieh durch, zieh durch, zieh durch, zieh. Da musst du ja wieder ein durchziehen, der E-Gamer. Leck mich. Was für eine Frechheit. Drei Münzen, ey. Du nimmst das auf von den Lebendigen, wa? Digger. Kannst du doch nicht machen, Mann. Oh, sehr schön. Und Breakdown. Nice one. Aha. Two dead. Ist richtig keck. Oh mein Gott, war der Spruch scheiße. Wir machen lieber weiter. Oh yeah. Glockenkapp. GBA-Strecke. Party-Straße 150, CCM. Drei, zwei, eins. Und meins. Und meins. Komm schon. Ach, komm. Nix gibt's. Hau ab, Digger. Ohne Witz. Ohne Witz. Ja, Mann. Ja, Mann. Immer wieder Viper. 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 Komm schon. Man kann nicht mehr labern. Man kann nicht mehr labern hier, Digger. Ohne Witz. Was ist hier los? Komm schon. Komm schon. Die Party geht hier fett am Stitzel. Mit uns hier, oder? Toadette. Das machen wir doch hier. Locker, flackier aus dem Handgelenk. Und Breakdown. Breakdown. Und weiter. Komm, zieh durch. Durchzieh, durchzieh, durchzieh. Sehr schön. Oh, Hallöchen. Na, du? Vario? Jetzt sind wir die Vario-Ton. Hä? Das war knapp, Digger. Ohne Witz. Das kannst du doch nicht bringen hier. So ein Möll. Ja, Mann. Sehr schön. Und weiter geht's. Viper. Sack die Viper. Oh. Shit. Jetzt muss ich abbremsen, Mann. Und da finde ich abbremsen. Das ist ja fatal. Fatal. Ohne Ende. Oh. Ich kriege hier nichts gerade gebacken in der Partystraße. Einer der Strecken, die ich nicht so häufig hatte. Zieh durch, Toadette. Einfach durchziehen, durchziehen. Und weiter. Hiper, hyper. Oh, das war knapp. Heilige Scheiße. Ja, Sigi. Jetzt kommt der Blitz, oder was? Der läuft bei dir. Der läuft bei dir auf jeden Fall, Schätzchen. Oh, mein Gott. Komm schon, Toadette. Das muss doch gehen hier. Was ist da los, Mann? Yeah, Mann. Und roundabout. Wumsti, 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 Wumsti. Komm schon. Durchziehen, durchziehen, durchziehen. Und Breakdown. Ja, Mann. First Place. Oh, Gott. Ja, sehr gut. Komm schon, Toadette. Da musst du durchziehen. Und Breakdown. Und zack. Nice. I'm a roundabout um den Kollegen hier rum. Oh, shit, Digga. Dein Kumpel stand da im Weg. So. Weiter. Hyper, hyper. Und zack die Viper. Komm schon, E-Gamer. Komm schon. First Try. Los. Bisschen Tryharden hier, E-Gamer. Ab geht er hier, Digga. Und ein Witz. Und Breakdown. Sehr schön. Links und rechts. Und überhaupt. Und go. Sehr schön. Sehr schön. Sehr schön. Und first place für Toadette. Oh, yeah. Toadette ist immer unsere Beste. Glockenkapp. Marios Metro 150 CCM. Drittes Rennen. Third Race. Bla. Kann doch kein Englisch. Warum sag ich's dann immer? Furchtbar. Los, E-Gamer Style. Hier, fett am Start. Nix da. Oh. Das war knapp. Ohne Witz. Das war richtig knapp. Komm schon. Durchziehen. Durchziehen. Toadette. Keine Müdigkeit. Oh, ja, Mann. Den hab ich weggenommen. Alter. Ohne Witz. Hab ich den vernichtet. So. Sehr schön. Haha. Und Breakdown. Komm schon. Komm schon. Durchziehen. Durchziehen. Immer fett durchziehen. Oh, yeah, Mann. Sehr schön. Die Leute meinen tatsächlich alle, ich würd kiffen. So oft wie ich durchziehen hier erwähne in diesem Let's Play. Aber meine Güte. Das ist da alles. Du kennst das doch mit so einem Augenzwinkern, oder nicht? Haha. Weiter. Hyper. Hyper. Ja. Go, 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 go. Digga. Und Witz. So. Weiter. Weiter. Weiter sprach die Viper. Oh, shit, Alter. Meine Retschel. Und ich hab keine Wünschen und alles ist wieder dumm und doof. Und überhaupt. Komm schon. Ich hasse mein Leben. Das ist doch nicht normal. Wie viel Pech kann man haben? Ohne Witz. Oh, hau ab mit deinem Boomerang. Hau ab, Digga. Ohne Witz. Nicht lustig. Haha. Sehr gut. Und weiter. Wir sind sogar schneller als der Zug hier. Hoho. Weiter geht's. Hyper. Hyper. Sprach die Viper. Hm. Shit happens. Ich seh nix. Ich seh gar nix. Digga. Ohne Witz. Ich seh doch nix. Oh. Und zack. Weiter. Oh. Komm schon. Vielleicht kriegen wir ne Hupe. Sprach die Hupe. Natürlich kriegen wir das nicht. Aber nur ein paar Münzen. Ja. Damit kann ich leben. Oh. Nice one. Und Breakdown. Komm schon. Komm schon. Komm schon. Komm schon. Oh. Yeah. Shit happens. Haha. Nice, Digga. Ohne Witz. Ohne Witz. Die Krise meines gottverdammten Lebens, Digga. Was denn hier nur los? Komm schon. Zieh durch, Junge. Komm schon, Toadette. Du wirst doch hier jetzt nicht aufgeben auf den letzten Zügen der Strecke, oder Digga? Ohne Witz. Oh yeah. Toadette. First place. Oh yeah. Toadette ist einfach die beste, Freunde. Was soll ich euch sagen hier? Haha. Läuft bei uns. Glockencup. Big Blue. 150. CCM. Letztes Rennen. The last race. Drei. Zwei. Eins. Oh yeah. Komm schon. Das ist doch meins hier, oder? Da-da-da. Da-da. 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 Ja, Mann. Ja, Mann. Hier kriegen wir jetzt genau das, was wir brauchen. Unseren Geschwindigkeits-Boost of Doom, Freunde. Läuft bei uns aber richtig hart hier, Digga. Oh, der Witz, Mann. Hahaha. Jetzt geht hier die Schose ab, Mann. Oh mein Gott. Der Falcon Punch. Punch. Komm schon. Digga, los. Yeah, Mann. Oh, fail. Yeah, sehr gut. Und Breakdown. Komm schon. Komm schon. To death. Oh, komm. Das gibt's doch nicht. Das ist doch einfach ungerecht, alles. Nee, Mann. Wenigstens haben wir wieder hier volle Anzahl. Haha. Sehr nice. Oh mein Gott. Wie wir abgehen hier. Einfach hier im Wasser surfen. Yeah, Mann. Hau ab, du blöder Kooperling. Digga. Ohne Witz, wie du mich aggressiv machst. Hau ab, Digga. Ohne Witz. Das gibt's ja mal gar nicht. Nix. Nix, Digga. Komm, dich treffen wir. Ohne Witz, wenn ich von meiner eigenen Shell getroffen werde. Ey, dann werde ich aber sauer. Digga, warum habe ich denn dich getroffen hier? Ich immer mein Digga heute hier. Was ist da los hier mit meiner Sprache? Zieh doch mal hier durch, Junge. Zieh durch. Du musst durchziehen. Komm schon. Komm schon. Ja. Sehr gut. Das können wir schaffen. Wirklich. Das können wir schaffen. Den ersten Platz hier. Falcon Punch. Komm schon, Digga. Nein. Komm schon, Todette. Das schaffst du doch, oder? Du bist doch meine Beste hier. Yeah, Mann. Da ist er. Da ist er. Da ist er. Da ist er doch. Da ist er doch. Unsere Point Position. Nein. Nein. Oh, heilige Scheiße, Mann. Auf den letzten Metern der Strecke versagt. Aber trotzdem sind für in der Gesundheitsstatistik noch immer Platz 1. Trotzdem. Wir bleiben. Und damit haben wir auch den Glockencup und dieses wunderbare Let's Play abgeschlossen. Meine lieben Freunde. Ich bedanke mich auf jeden Fall für jeden, der hier zugeschaut hat. Sowohl auf Twitch.tv slash Let's Play E-Gamer und auf Vidme und auf Twitch.tv in den Videos. Vielen herzlichen Dank. Hinterlasst mir doch einen netten Kommentar auf Twitter, auf Facebook. Äh. Weil auf Twitch geht's nicht. Wenn, dann auf Vidme. Und ja. Seid am Start im Chat auf twitch.tv slash Let's Play E-Gamer. Denn da findet die Party statt. Bis dann. Und zum nächsten Let's Play. Ciao. Ciao. Ciao.